Wieso fragt mich das neuerdings, ob ich will streamen? Natürlich wollte ich streamen, ich würde ja nicht den Streaming-Knopf drücken. Gut, also, jetzt muss ich noch bereit machen. Spielen, hä? Spielen. Ich glaube, ich bin parat, ich bin parat. Was bist du jetzt noch etwas am Schnauzen? Nein. Was machst du da? Ist Was los. machst du da? Also durch. Ein Nasentuch? Ja. Musst du ihnen her schnupfen? Ja. Ja, das sieht alles so ein bisschen neu aus. He? Ja, die ist neu gemacht. Das ist ein bisschen. Ah, da muss es dann wieder Shader kompilieren. Und, ah, Mann. Das ist ja gar nicht cool. Bist du schon da? Was meinst du? Auch nicht, hä? Nee. Was ist das da für eine Waffe? Da. Ja, das ist gut. Mit dem kann man etwas anfangen, das geht. Oh, das ist schlecht. Oh nein, Star Wars Musik beim Bus. Ja. Das ist Das hat aber auch schon die cool. ganze Zeit gehabt. Aha, Und wo landen wir? Weiter! Oder hingere? Ja. Da man ja nie hingere. Sicher. Und was leuchtet da so am Boden raus da? Meinst Da die farbigen Leuchter da. Da sieht aus wie Scheinwerfer. Was ist das? Du? Was? Das ist ein Pfeffer. So blau, nicht Pfeffer, Scheinwerfer. Blau, so ein bisschen eine Art des Gelb, so ein bisschen eine Art des Rot. Ich fliege jetzt gerade so drüber. Nehmen wir da blauen Rauch. Was ist blauer Rauch? Ich weiß nicht, was du meinst mit einem Scheinwerfer. Ich weiß, das blau Rauch, der sehe ich. Ja. Der ist einfach mit so einer Basis halt von der. Und da links vom blauen Rauch ist so violett wie Feuer, sieht es aus. Auf dem Berg Ach, oben. meinst du das? Meinst du Das, ja. Ding, ja. Das. Was ist das? Ja, ich hab keine Ahnung. Das ist irgendetwas, glaub ich, Was, ich Spezielles, habe das. keine Ahnung. Ja, ich hab's noch nicht erforscht. Ich ignoriere es immer. Du bist hier der Pro-Spieler. Im Vergleich zu dir, ja. Eben. Oh, das ist so ein. Was ist das? Ein T-Fighter da? Aber sie, ja. Ich bin irgendwie nicht so weit geflogen. Stirb, du Bot. Stirb, du Bot. Hey, der schießt mich. Natürlich. Das ist ein böser Bot. Das ist meine Kiste. Warte. Ja. Oh, Mist, Mist. Da kommt der Big Ben. Darf weiter? Ja, wie auch immer. Einfach. Ja, ich komme grad wieder. Ich bin noch. Ich bin nicht weg. Ich hau ab, ich hau ab. Ja. Und dann machen wir sicher kaputt. Ah, ist ja der Ding noch, oder? Der Ah, nein. X-Wing-Fighter. Du hast ihn? Ah, Mist, da kann man wieder nicht nachladen da. Jetzt holen wir so ein geiles Lichtschwert und eine Gehilfe. Dazu auch noch. Okay. Schwert. Der hilft uns nämlich jetzt. Ah, jetzt. Und ich kann mit dem reden. Das ist ja mal gut. Jetzt Darth habe ich. Maul, Jetzt your kannst du training is testen. Complete. I have decided you are worthy to fight at my side. I will lead this squad. Hast du das auch gehört, was er gerade gesagt hat? Irgendetwas hat er gesagt. Aber auf Englisch hat er irgendetwas gelabert, richtig? Ja, natürlich Das das ist Wort verstanden. Selbstverständlich. Darth Maul, Aber er hat you geredet. searched the chest. What did you find inside? Irgend so ein dreckiges Mau, hä? Aber er redet, du kannst Ja, ihn also. Shadow-Auftrag, was ist das? Gegner, Gegner? Da muss ich Gegner kommen, hä? hier. Gegner Zwei hier. Stück. Ja, das ist, Einer. Darth Maul, das ist ja I der sense an enemy Dark approaching. Maul da. Unleash your anger upon them. Ha, alle. Du hast schon alle. Ah, bin ich froh. Ja. Zum Glück habe ich das Alle. nicht gebraucht, ich hätte es ja nicht geschafft. Was kann So, man du bist hier? schon offen. Oder TIE Fighter. Was ist mit dem T-Fighter? Der kommt einer. Ah, es kommt einer. Uiuiui. I feel a disturbance in the Force. The storm is on the move. We must press onward towards Ah, the nein. northeast. Ich muss da so eine Logdatei einloggen da. Explosions! Darth Maul, take cover. Regroup and recover. Schiesst der Ich bin noch? low, würde ich mal sagen. Also das ist gegen noch X-Fighter da. Der eine ist der im TIE Fighter, ja. TIE Fighter, ja. Oder ich bräuchte dringend Hilfe, ich bin low. Ich meine low. Ah, der Nevia hat schon Gruppenanfrage gestellt. Ja, yeah, ich lade den dann gerade ein. Sehr gut, mach das mal. So, schau mal kurz, dass die Gegner steht. Hier. Ja, der steht irgendwie nicht, der will nicht sterben. Was ist das? Wieso ist der so stark? Weiß ich auch nicht. Schießt du auf Vader oder auf Gegner? Ich schieße auf alles, was sich bewegt. Okay, also auf Vader, das heisst, mach das nicht. Ja, sicher auf einen Vader geschossen. Ja, wenn einer schon so ist, ja nicht schlimm, aber ich Ja, würde ja, nicht permanent, schiessen, die einfach geschossen ist. Was ist, Wir was sollten ist das? in die Zone. Jetzt. Nehmen wir ein Dings, Flugzeug. Wenn du eins hier hast. So Ich hatte doch vorhin da von diesen zwei Dingen gehabt da. Ja, wir haben die kaputt gemacht. Oh nein, das ist ja Brunn geschickt. Und wir sind abgehauen mit dem. Hat es einer so ein Zipline? Nein, aber das Jump Pad ist da vorne. Nein, Jump Pad, da bin ich tot. Ja, schon, aber es ist nicht im, es ist nur ziemlich am Rand. Hier. Ich baue eine Wand vor dran. Dass ich nicht kann zu Tod fallen. Ja. Ich höre so einen Fighter. Ja, es Oh, hat zwei TIE Fighter, du. das sind aber die zwei, die uns gestohlen sind worden. Oh, die sind uns gestohlen worden. Das ist Ja, noch viel quasi, schlimmer. ja. So, ich lade jetzt kurz Nevio ein. Oh ja, mach das mal. Da, Nevio. Was muss ich da machen? Shadow-Plünderung. Das ist eine Aufgabe, der Ding. Ah, die ist irgendwie schon aktiv. Hä? Okay. Also, Hallo zusammen. Hallo! Kann ich Namen mehr nennen? Stream läuft. Ja, der Stream läuft schon, hä, der Stream. Salut zusammen. Salut! Dann müssen wir. Ah, jetzt kommen wir nicht einfach so raus, hä? Nee, aber wer eh noch kann lang leben. Ich muss mir zuschauen. Oh nein. Matt, du musst spielen den Star Wars Zeug. Nicht Reload. Was ist Soll ich das? beides machen? This Ja, die neue Season ist ja da Star Wars provides Zeug. adequate cover, Scheiße. but the storm Ja, wir encroaches können from the dann west. Reload auch We must noch move northeast spielen. towards Foxy Floodgate before we are caught in its grasp. Vader gibt Calls. Also gehen wir dort zum Punkt. Die Zone dort. Ja, wir gehen einfach mit Calls zur Zone. Vader hat auch einfach gesagt, wir sollten nach Nordosten gehen. Oh, der Alpenjodler schaut mir zu. Cool. Salut Alpenjodler. Haben wir eh Zuschauer. Eh ganze. Super, ja sicher. In Worten Schau mal in den Himmel. Siehst du das so? Nein, ich sehe noch gar. Ah! Der Star Destroyer dort hinten. Also wir müssen Sterne zerstören. Nein, das ist ja ein Sternenzerstörer. Aber der ist Ah. noch kurz da. 19 Sekunden geht er wieder. Der bombardiert Kann einfach ich da kurz die rein? Area. Ah, die Kanone kann nicht schießen. Da, ah, das ist ein Versteck. Und wie komme ich? Ah, so komme ich raus. Oh Mann. Nevio, Hä? wie dürfen wir da deinem Mitstreiter, wie wird sich der genannt haben? Matt, du. Matt. Der Matto. Ja, sehr gut. Sally Mattu. Du seid. Wir sind der Nili Hesi und der Handwerker-Gamer. Ja. Matt, du, geh mal auf YouTube ein, Handwerker Gamer. Musst du abonnieren. Handwerker-Gamer. Auf YouTube. Ja. Ja. Ja, kannst Und du auf YouTube, Stream kannst du noch. Twitch. Twitch Was seid ihr nicht? Aha. Miro. Und zwar. Wir sind aus der Schweiz Alpenjodler. Wir sind so ein Schweizer Team. Ja, Ja, warte, ich nicht gedacht. Ja, er schaut den Stream zu, dann sieht er ja nicht, von wo das wir kommen. Ist ja nicht so, dass wir den Schweizer Akzent sprechen. Ja, der versteht das vielleicht nicht. Ah, der Kanton. Oh, ich bin der gesniped worden. Oh, Hallo, hinter der Wand! Ja, Du bist Deckung? ich bin Du bist in Deckung. Deckung. Du stehst einfach dort und kannst dich anschießen. Ja, ich Vader- musste Vader revived dich! Also, müssen den Chat lesen. Ich kann da nicht überall Vader revived dich, alles gut. Your Vader macht schon. performance in that last engagement was Danke, aber jetzt habe ich kein Ding regrettable. gesagt. Ey, er Ensure such failures are not repeated, Alpenjodler, apprentice. Kanton Bern. So. Übrigens, Darth Vader hat gerade einfach geroastet. Er hat gerade gesagt, dass seine Performance schlecht war. Okay. Matt, du Schießen von dort unten! hast du ein Ja. Headset? Ich habe ein Headset, ja. Du, irgendwo habe ich eine Rückkopplung getroffen. Ey, angreifen! Nein, wäre schon eine Rückkopplung. Was ist das? Einfach, Also, dass weisst es du, so das halt, Echo. weisst du, das Das Echo, Echo. Kann man ausstecken. Nein, das ist nicht ich glaube, es ist von Matthew. Oh shit. Du, Matt, ist schuld. Die müssen uns darauf einigen, dass Matthew die Schuld ist. Mann, mein Controller buggt, ich kann nicht blocken. Was blocken? Wo bist denn du? Wieso bist du nicht bei mir? Du musst mich doch beschützen. Ich bin doch bei dir drauf, Pfeife. Ich stehe doch neben dir. Ah ja, tatsächlich. Das regt mich Au. wieder auf. Ich bin schon Oh nein, ich bin ganz weit. Fennec Shand's elimination is a setback. A skilled Der Alpenjodler ist ein mercenary Bündner. falls. A Also momentary Österreicher lapse Bündner oder ein or a Schweizer sign Bündner? of deeper weakness Ah, Okay, schau gut. jetzt. will not be forgotten. Jetzt können wir zu viert spielen, haben wir das schon geschafft? Ja. So, ich wechsle mal ganz kurz Controller, bei der buggt richtig. Ja, dann müssen wir jetzt zurück zur Schlobby, oder? Wie war das gestern gewesen? Da, das, Der Party. Fantasy Basel da. Ja, Das war gut gewesen, das hat gefällt. das gefällt. Das macht einfach Ja, sicher. ganz schwer, wie soll ich sagen, ganz schwer Fußweh macht das. Wieso? Ganz so rumlaufen. Ja, rumlaufen, dann die ganze Zeit Lärm. Arbeiten ist ja auch rumlaufen den ganzen Tag. Ja, das ist noch fast anstrengender. Ah. Sind wir jetzt schon zu viert? Mhm. Pareja. Ah, okay. Hey, der hat dein altes Kind. So, Der hörst du mich Mattu. wieder? Ja, Bitte. Irgendetwas ist hier bei mir im Stream. Es ist voll im Weg. Was ist im Weg? Ah, es ist weg. Okay, gut. Perfekt. Wie kann dir etwas im Weg sein? Ja, dort war so ein schwarzer Fleck. Grosses, verpixelt irgendetwas. Ah, Matt, ich tue dir mal noch als Freund hinzufügen. Es kommt da gerade so ein Button, wo man das kann machen kann. Das ist noch gäbig. Ja, habe ich angenommen. Ja, mach ich das noch kurz. Hat auch nicht schon drei Freunde. Ja. Finde ich das super. Hey, ich hab meinen scheiß Pin nicht eingegeben. Geil. Aber schon auf Freund machen mit ihm. Mit Ja. Mattu. Was? Wieso geht das nicht? Ey, das pisst mich schon wieder an. Nochmal ruhig. Ruhig mit den nervösen Rössli. Dort steht ja, ich muss Tasten drücken für Zahlen. Ich drücke die scheiß Taste und es passiert nichts. Ah, so Playstation-Spieler, die sind nicht gegriffen. Ich bin Mit da zwar auch PlayStation eine schwere Unterzahl, das sind alles Playstation-Spieler. Die meisten spielen auf PlayStation. Wahrscheinlich. Ja. Ein paar spielen auf Switch. Ich hatte noch nie das gespielt, gell? Das macht nichts, du bist ein Premium League Super Duper Spieler, du schaffst schon die da hier. Ja. Und das sieht, Matthew sind auch gut, also Matt ist schon gut, ja. ich halte Also ihn hier zurück gibt's, und dann geht's Sieg es um gibt Sieg. keine Munition hier in dem im Battle Royale. Ja, das Wir sind in weiss Star ich, ja. Wars, hier alle Waffen unendlich. Lichtschwert ist OP. Lichtschwert, wenn einer ein Lichtschwert hat, Abstand halten. Hey Matthew, sag mal etwas. Salut. Ja, der Dings das Echo ist fort. Was hast du gemacht, dass es fort ist? Ich weiß nicht, ob es an mir ist gelegen. Ja, das Mikrofon ausgesteckt. Da. Ich habe so mal ausgesteckt und wieder reingesteckt. Nein, jetzt ist gut, jetzt habe ich keine Rückkopplung mehr. Was ist denn der Ding? Alpenjodler, wir Das findest spielen du weiter. noch nicht so lange Fortnite, also ich nicht. Die anderen Also, das wir sind gehen alles jetzt Profis. hinterher, wir holen uns ein bisschen Loot, töten die Sturmtruppen und weiter. Weiter gibt es ein Lichtschwert, also mir wahrscheinlich, weil ich bin schon Weil du der bist Einzige, der. der kann gehen. Ja, genau. Ja, und der ist das ein Teammate. Wir können mit dem reden, wir können dem sagen, was Die wir Map ist ja viel zu gross. Das ist halt nicht reloaded. Also fliegen wir jetzt zuerst mal eine halbe Stunde Tiger. Ja, das ist ja heute nicht mehr anders vor, oder? Ja, eben schon. Jetzt, Eben also, 2 Stunden habe ich reserviert. Ja, das ist Ja, das schön. Also, Also dann weiter. wenn wir Darth Vader umbringen und dann er zu unserem Team beitreten, der ist so lange in unserem Team, bis ich sterbe. Ja, bis der, der das Licht, also der, der getötet hat. Ja, genau. Und wenn ich nicht töte, ist er dann meine. Nein, du musst ihn töten und dann musst du noch zu ihm hergehen, E drücken und auf den Ja-Knopf drücken. Aber das kann nur der machen, der ihn tötet. Nein, das können ja alle machen vom Team. Aha, ich kann ihn nicht Ja. töten, du kannst ihn dann haben, weil ich will den nicht. Weißt du, ich tue häufig, wenn ich Solo mache, lasse ich anderen auch töten und dann hat er ihn umgebracht, ich komme kurz aufs Mech und der schießt ihn dann nehme ich ihm einfach den Darth Vader weg. Ja, das ist ja voll gemein. Hey, das ist effektiv. Dann, wir haben hier auch noch TIE Fighters. Oh, Wenn nein, einer der hat kommt, schon wieder ganz viel zur Gegner. Bahn gehen, weil der hat sehr hohe, starke Feuerkraft. Welche Waffen sind da gut? Autsch. Ah. Das So ist bin alles ich schon relativ fast tot. gut. Ist halt Geschmackssache. Ich habe einen Grappling Hook. Super. Ich habe ein Scharfschützengewehr, Also. das ist ja super in diesem Gib mir, Nahkampf. gib mir, gib mir. Was, Scharfschützengewehr? Ist es das Mandalorian Scharfschützengewehr oder? Nein, nein. Ah, schade. Was habe Also ich sag mal da? so, ich habe einen Jetpack. Pistole. Okay, jetzt müssen wir grad mal. Ein Sturmtrupp. Darth Vader wird schon geguckt. Wer hat noch? You have learned much. Ich bin unschuldig. Nein, mina, mina, mina. Mina, mina, mina. Was ist jetzt. Hast du jetzt so den Ja. rekrutiert? Ja, das Lichtschwert. Ja, er wird jetzt rekrutiert. Also, Wir können mit dem reden. Ich weiß nicht, ob das nur ich kann oder nicht. Wird euch Darth jetzt Maul, dann grad etwas your training is rechts. complete. Jetzt müssen wir I will das now lead your Wieso squad. habe ich da so viel Metals Fennec dabei? Das Shand. wollte ich nicht. Juice WRLD, Triple Threat. Your skills will be put to the test under my command. Ah, das ist ein richtiger Habt ihr Quaddelstreifen. rechts? An epic weapon, you say, Hallo, Juice Joel WRLD? Wenger. Such tools are adequate. Its power may prove useful. Ah, Schallo! Habe ich gefragt, wie der Stream heisst. Ah, das ist einer, den ihr kennt. Ja, das ist der beste Kollege. Nein, aber ja, meint, er sei der beste Kollege. Bin Also ich ein bisschen hat Nein, einer nein, von euch rechts eine Option, wo heisst, dass man mit dem reden kann? Halt entsprechend Y. Ja, ich habe das. Das meinst du? Ja. Dann kannst du das gedrückt halten und ihm etwas sagen. Zum Nein, Beispiel ich kannst kann du ja nicht Mathematik Englisch. abfragen. Kann der Berndeutsch? Nein, ich kann er nicht. Frag den doch! Ah, du weißt schon, welche Waffen es gut sind? Ah, Verstehst du mich? Das ist eine scheiß ja, noch nicht. Ich glaube, ja. Da geht keine I Antwort. only speak Galactic Basic. Bei der Darth Vader geht mir schon jetzt auf die Nerven. Er spricht nur Galactic Basic. Also, Ist wir das die hätten Antwort gewesen auf meine Frage, oder was? Das hier, das ist relativ gute Pistole. Wieso habe ich Okay, die vorhin das ist- vorgeschossen? Aha, hat jemand wollen? Schrotflinten sind nicht sehr gut in diesem Spiel. Das Ding hier Was ist das da? ist manchmal noch Ein useful. F11 Blaster. Das ist sicher besser als meine Schrotflinte, oder? Vielleicht. Nehmen wir noch ein Biggie. Nein, okay. Will noch jemand ein Biggie mitnehmen? Ich bin voll. Ich drücke die ganze Zeit die falsche Taste. Oh, schau, der Alpen Joder kann kein Englisch. Ich muss mir das könnte der richtige Kollege sein, wir nicht Englisch sprechende. Schaut Schallo immer noch zu? Das weiß ich doch nicht. Schalo, schaust du noch zu? Das siehst du doch, oder? Nein, das siehst du nicht. Doch, du siehst, ich meine, es wird nur angezeigt, wie viele Leute zuschauen. Ja, du siehst nicht, wer das Es zuschaut. wird nicht angezeigt, wer zuschaut. Aber ich habe jetzt etwas gefragt und er hat Er etwas wird dir ja fast geschrieben. eine Antwort geben. Er hat etwas, Wir sollten jetzt das zone. kann ich Da unten gar auf nicht Jump Pad. aussprechen. Ja, genau, der ist Jump Pad. Aber er hat gefunden, viel Spass sollen wir doch haben. Ah, Scheiße, das ist nicht gut da. Wo? Also wenn ihr schon ein Gewehr findet, was relativ lang ist und wie ein Sturmgewehr aussieht, so eine Mischung aus Sturmgewehr und Sniper. Es gibt drei verschiedene Sachen, die das könnten sein und alle drei sind gut. Ich habe auf den zweiten Bildschirm geschaut und bin jetzt tot gefallen. Du lebst aber noch. Ja, ich bin auf einem Baum gebremst. Wieso seid ihr schon dort hin? Mit einem Jump Pad übergeflogen. Ja, das ist mein nächstes sterbend. Sterbepunkt. Seit wann ist eigentlich das Ding wieder drin? Ich bin Spider-Man. Gut, überlebt. Oh, wir müssen ja sowieso in die Zone. Wer braucht das hier? Das ist etwas Gutes noch. Das ist das schnelle Was ist das? Sturmgewehr. Das ist quasi Sturmgewehr. Relativ schnell. Okay. Okay, also das Ding an der Sternzerstörer, da müsst ihr euch gar keine Gedanken machen, der wird eh nicht bei uns sein. Das ist einfach so ein Bomber quasi. Der fliegt ein bisschen über die Map, bombardiert ein bisschen und fertig. Ja, der ist doch hure OP. Aber greift uns nicht an. Ja, aber ich habe das Nein, Video gesehen, da hier. kann man doch drauf. Drauf dort. Kann man vielleicht, haben wir noch nicht ausprobiert. Nein, dort kannst du drauf, kannst du dann rufen, dann kommst du drauf. Hier haben wir noch so ein Sturmgewehr mit Zielfernrohr. Oh, ich habe die beste Waffe gefunden im Spiel. Ja, wir haben noch nie gespielt. Du kannst wissen, was die beste Waffe ist. Ja, ja, mit der ein bisschen geschossen, das prätscht rein so. Darf man da eigentlich böse reden? Ja, einfach. Das Aber kann es ist, Wörter. Es ist Nicht ein übertrieben. Livestream. Da musst du nicht beibehalten. Und das ist halt einfach so ein bisschen Ja, wie hey, wenn du mit den Eltern würdest reden. Ah, vielleicht ein schlechter Vergleich. Ja, Wie wenn Was kann das da hier? mir Ja, würdest keine reden quasi. Was ist das? Ist da drin? Egal. Welche Waffe meinst du? Das hier? Oh ja, die ist gut, ja. Ja, Wieso schiessest du auf einen Sternenzerstörer? Mach ihn kaputt. Der geht Also, nicht das geht? kaputt. Nein. Nein. Nee, das geht nicht. Der fährt einfach ein bisschen durch die Map, fliegt ein bisschen durch die Map, bombardiert ein bisschen und dann geht er wieder. 44 Sekunden noch. Dann geht er wieder. Ich hab mal probiert, den reinzufliegen mit dem TIE Fighter, ist nicht funktioniert. Maximale Höhe. Das ist außerhalb der Map. Also jetzt müssen wir mal dann noch schauen, wie viele Gegner das ihr noch müsst schiessen. Etwa 47 sehe ich da. Wo ist denn echt Darth Vader? Ach, der ist hinter mir noch. Darth Vader kann reviven. Und dann kann man einfach theoretisch matt Aufgaben stellen, der macht es nicht. Ist mir irgendwie alles ein bisschen zu laut, die Musik und das Schiff und so. Ja, der ist ein bisschen laut, ja. Hä? Matt, Nicht gehört, Matt so laut. TIE Fighter. Hier ist Scharfschützengewehr, das ist auch relativ gut. Ah, es Ich bin hat auf dem bessert, Zug. es hat bessert mit dem Lärm. Ich bin auf dem Zug. Ja, Was ist da mit diesen Segeln da? Kann man die brauchen, die Segel? Matt beim TIE Fighter. Ah, kommen wir da nicht durch? Ah, da geht's. Oh, Ah, das ist Pistole. Pistole, Pistole! Ich hasse. Ja, Nicht kann nicht. gewonnen. Geht nicht. Das ist alles, was ich will. Fliegt er in einem TIE Fighter? Ja, da findest du jetzt nie einen Gegner auf dieser Map. Da, Nein, ist hier, viel zu gross. da, einen gefunden. Auf einen TIE Fighter passen zwei Leute drauf. Dort. Warte, komm, wir machen abholen da. Ah ja, ich sehe ihn. Siehst du, ne? Dort. Einer ist getroffen. Los, Vader, Angriff! Ui. Attack. Ich bin oben drauf. Da schießt drauf. Demonstrate the power of the dark side, Darth Maul. Was hast du jetzt so deinem Kumpel gesehen? Der soll ihn gehen angreifen. Ich habe Vader gesagt, er soll angreifen. Und wie, ist der, wie viel Leben hat der Vader? Mag der etwas aushalten? Ein bisschen? Ja, der hat halt einfach nur Green Life, der kennt Darth Maul eliminates adversaries. Bekomme ich Fallschaden, wenn ich von diesem Flügerdach kumpe? Auch schon, ja. Ziemlich sicher Ja, schon. schon. Medkit hier noch. Und so ein Sturmgewehr mit Ding. Ein Shotgun, ein Schuss. Nochmal so eine medium geile Waffe. Ich hätte schon gecheckt, dass er das zweite aufkreuzt. Das ist doch schon mal etwas. Unsere Reloaded-Spieler da. Hä? Ja. Ja, so eine zweite TIE Fighter wäre auch noch geil. Wir müssen mal so einen Outpost machen. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich werde jetzt gerade beschossen. Han ich irgendwie so ein wenig das Gefühl. Ich habe mir das Gefühl, das war Navy und so. Aha. Nein, Ja, wir die müssen schiessen uns die Füße. probieren, wie es tut. Ja. Da, Spieler. Auto. Spieler. Zurück, Mattu. Ist Fennec Auto. Shand marks a warning. What threat have you detected? Cervix, Darth Vader fragt dich, was du gefunden hast. Aha. Bei welchem Marker ist sein Gegner? Da sind Gegner. Der Hinger. Ich hab Chewbacca markiert. Ah, die haben Chewbacca dabei. Da kann man auch rekrutieren. Was ist Chewbacca? Ah, das ist ja so ein Darth Vader, Der wo. Wookie, Bei das ist der tiefer, Wookie. Mattu. Sie ist da links. Nein, das ist einfach wie so die normalen Bots, die du halt hast können rekrutieren. Das ist nichts Spezielles, das ist keine KI, die du mit kannst retten. Ja, aber der hilft auch schießen und so, oder? Ja. Das ist ja gar niemand. Der unten, er ist markiert. Der Marker bewegt sich auch. Der rennt dort oben. Darf von jeder Kuppel schon rein. Ja, einen Ja, ein bisschen, gut, ich sehe es auch noch. Oh. ein bisschen angeschossen. Ah, es ist ein ganzes Team. Ah, ja. Das Also, mir geht's nicht mehr so gut, wie es mir schon mal gegangen ist. Der Hat jemand ein Schild? Du hast da, glaube ich, auch Gegner vor dir, oder nicht? Ja, ich habe einen richtig geilen Hit bekommen. Ja, gut. Nevio macht das, der erledigt das. Schau, ja, da glaube ich, So. ich weiß nicht, ist ein Schild? Ja, das macht so ein Schild. Das macht das so, dass Darth Vader auch noch bekommt. Und dann kannst du nur so heilen. Ah, sehr gut. Der kann keine Heilung konsumieren. Salut, Alpenjoder. Alpenjoder Es gibt ja gar ist keinen wieder da. Pump. Was, kein Pump? Also Schrotflintenzeugs. Mal hat's doch. Ja, aber es ist nur so eine schlechte. Es hat drei verschiedene Pumps und eigentlich ist so ziemlich jede Schrot. Die hier ist die schlechteste wahrscheinlich so, die schießt relativ langsam. Es gibt so eine andere, die hat nicht so einen Bogen rechts da Ding dran. Die ist so Medium und dann hat es eine, die schießt einen Schuss, dann muss ich nachladen, die ist aber die beste. Würde ich sagen. Irgendetwas hat auf mich geschossen. Schießt gegen noch auf mich. Ah, das ist. Nevio. Ja, natürlich. Ah, Mann. Ich bin völlig verunsichert. Dann. Ja, merke ich. Oh, was hat's hier? So einen Wookie-Baukasten da. Legendär. Warte, ich komme wieder. Das ist schon etwas Gutes. Das ist nicht der Explosiv-Crossbow, by the way. Also so schlimm ist der nicht. Ah, den probier ich jetzt mal aus. Drei. Ja, der macht halt 90 Schaden. Hier hätten wir noch einen. Macht 90 Schaden ist halt fast wie ein 25 Spieler, 10 Teams. Das ist crazy. Wo siehst du, dass Ja, das noch 10 noch- Teams sind? Wenn du auf die Map Cervix. drückst. Ah, wir sollten auf Dings, auf in die Zone. Cervix. Willst du noch Medkits mitnehmen? Nein, Ja, nicht. ich muss in die Zone. Sonst bin ich tot. Oh ja, so. Ich habe das Auto. Warte, du, runter, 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 runter. Ja, ich bin tot. Hast du Aber wir Wette? nehmen da Vader auch noch mit. Los, Vader, komm rein. Dann müssen wir mal zu den anderen zu, wenn wir da einen Sieg. Oh, Ui. nein, ja, ist um. Das ist nicht Nevio. Ah nein, Das ist Mattu. Mattu ist um. Brauche Hilfe? Mattu, wir kommen! Ja, und Vader kommt auch. Wir kommen ganz schnell, hoffentlich. Ja, Mattu müssen wir die Juice Karte holen. WRLD eliminated. A Danke, setback. Vader. Such Danke, is the Vader, für den cost Comment. of vehicular enthusiasm. Ich finde es geil, wie Vader einfach nur roastet. Wir fliegen! Also ich nicht. Also bist du ausgestiegen? Achso. Rida, Triple wo ist der Threat's Gegner? power grows. The dark side serves them well. Continue this path to victory. Also haben wir da den Mattu wieder? Irgendwo in diesem Gebäude. Ja, Karte. Aber er lebt noch nicht. Das hier 5 Taschenrifts. Ja, da wird echt irgendwie richtig viel. Überall liegt hier Loot. Da ist ein Spieler. Oh mein Gott. Ja, ich sehe das schon. Ich nicht. Er hat die Taschenrift gemacht. Ich fliege mit ihm mit. Er ist nach da hinten, okay. Gut. Wo ist er wo? Impressive Ja, marksmanship from Hier Triple hinten. Threat. Such accuracy at that range is noteworthy. Also wir müssen I jetzt mal trust you Mattu will da maintain befreien such aus dem vigilance Problem, as das we wir haben. approach the surface. Ey, Vader hat gerade einfach mal kurz commented auf irgendjemand sein Aim. Das ist nach Nevio. Merci. Triple Was Threat. ist das denn für ein Your skill Greifhändchen in da? restoring our fallen ally is adequate. Ein Afterblaster, der ist Let us besser als ensure meine there are Frau. no further failures. The Emperor is not as forgiving as I am. Okay, Vader hat gerade irgendetwas gesagt. Ja, kein Pump gesehen. Das ist Morgen kommt so ein Tag, ein Schummertag. Wir müssen jetzt sind so. Irgendwie noch 16 Gegner. Das heisst 12 und ich, hä? Ja. Ich bin im Prinzip euer grösster Gegner. Hier hätten Hier ist wir noch ein eine Ding. Pistole, Mit. relativ gute. Hier hätten wir noch mal so einen Blaster halt, Scharfschützengewehr. Und jemand eine gute Pump. Wofür? Ja, Nee, das die. Feature. Ah. Oh, es ist ja da Scharfschützengewehr, hätte ich gesehen. Was, was hast du für einen Pump? Ah, kenn ich. Ja, Pump ist. Braucht man nicht. Hier hat man noch ein Sturmgewehr. Was ist das denn hier für ein Schatten da? Hier haben wir Leia Organa. Und die gibt Was hast du da die gibt Loot in der Luft? Hier nochmal die ganz schnelle. Ah, das ist der, den ich Maschinenpistole. getötet habe, das kommt nicht bis ganz Sachen. Hier nochmal eins mit. Das ist ein Pump, Matt, dort. Hier. Also. Also. Man hat. Ich nehme das Ah, ich Medipack sehe mit. Hinter Also, Gegner ist die richtig. Hat das einfach liegen? Was? Ja, da, das Zeug da Luft, mit der ja. Luft. Ja. Da Das ist ein Gegner. Blaster für auf Entfernung. Ja, das Blastergewehr, ja. Ich glaube ich eine AR. Einer. Cracked. Hier hinten auf der Brücke ist, glaube ich, ein paar Leute gewesen. Ich trage bei auch rein. Macht doch das gerne. Das ist meine Quote auf 2 Stunden, die Spieler. Wir hätten hier hinten ein Lichtschwert ohne Abilities, wenn einer Lust hätte. Shipwreck. Oh, habt ihr den einen gesehen dort? Ist da auf dem. Hier eine neue Waffe, die ich noch nicht gesehen habe. Müsste eine Shotgun sein. Ist das oben ein Sturmgewehr für die Gegner da? Stadt. Ja, das ist einer im TIE Fighter. Zwei. Ah, da hat man unendlich Muni bei allen. Hä? Ja. Ja. Ich gehe rein mit dem Lichtschwert. Ich gehe weiter rein. Er hat einen Taschenriss machen. Hat er aber nicht geschafft. Los! Hier. Lichtschwert! Komm her! Lichtschwert-Tool! 100. Was ist denn das da? Boah. Ein Mandalorian Jetpack. Ist das etwas, was man muss Ah. haben? Das ist einfach ein Jetpack. Das braucht man nicht, oder? Und da das Lichtschwert. Nee, Ich habe schon eins. Das Lichtschwert hat bin keine so Abilities nicht halt, ist einfach. Fan Kannst von dem hauen Zeug. und blocken. Du kannst bis das paar Schüsse kannst du blocken und dann ist, ja, geht nicht mehr. Aber hier hat man noch eine Shotgun. Jetzt Das mal ist so eine anders Asian gefragt, wenn jetzt da bei den Spielern noch sechs steht und wir vier Noch zwei sind, Gegner. dann hat es noch zwei Gegner, ist das richtig? Ja. Und die sind da hinten. Da mit dem Auto, Nevio. Ja, genau. beim Nevio sind sie. Oh, Ah, ich werde schlau. angeschossen, ich bin down. Von wo? Ah, hinten im Busch hat einer gesniped. Los, Vader, revive me! Was bist du tot? Ja, Vader, revive me. Alles gut. Ah, okay. Und wo ist denn der Buschhocker? Der ist irgendwie. Ja, stell dich mal da frei und dann schießt er dich an, dann wissen wir, wo er ist. Ja. Irgendwo der Tinger. Ja, irgendeiner. Schau jetzt einfach, von wo er schießt. Irgendwo, irgendwo muss er auf dich schießen. Ja, wobei der Käfer ist in der Zone, der stirbt einfach wegen der Zone, oder? Aber wir helfen noch mal ein bisschen nachher. Ja, natürlich. Nein, er wird jetzt auch wohl metzgen. Nein, ich darf weitermachen. Ich mache ihn mit dem Lichtschwert. Also es hat nur noch, laut mir hat es nur noch einen. Ja, ist ein Ranger da vom. Der vom Auto. Der mit dem Lambo. Ah ja, der ist abgehauen. Genau, also aus der Zone. Hier ist keiner mehr. Ich gehe jetzt mal in die Zone, weil sonst sterbe ich in die Zone und dann bin ich auch keine Hilfe mehr. Ja. Immer kurz und endlich. Ding geholt. Oh mein Gott. Oh nein, jetzt bin ich da irgendwie so einem Höckli bleiben hängen, was soll das? Ja. Weißt du was? Ich helfe dir, dass wir beide schnell können rennen können. Warte, Servix. Was? Komm her. Komm her. Für Ding. Wo Hier ist, zu mir. wo ist hier her? Ich muss da mal an Ja, Land. schau doch, wo ich bin. Ja, ich muss erst mal an Land. Ich bin hier. Ja, komm zu mir. Nein, da muss ich wieder durchs Wasser, dann werde ich wieder nass. Ja. Ja, hier ist das Jump Pad. Ja, dann bekommst du halt kein Schild. Pech gehabt. Nein, ich will kein Schild. Jetzt hat es so Fragen, die ich kenne. Wo ist denn der, Mattu? Ja, der geht in die Zone, keine Ahnung. Ja, nein. The Empire's might is undeniable. Was ist jetzt passiert? Sicher nicht. Victory Royale serves as a Hat jetzt der testament to our Selbstmord gemacht? collective power. Jetzt Fennec weiter. Shand, Juice WRLD, Triple Threat, and Darth Maul. Your efforts have brought Können wir das honor mal to the dark ranked side. spielen? Let this Was triumph ranked? resonate across the island Ja, das ist vielleicht as a da machen warning ein to any Gegner und who nicht dare nur ein Bot. oppose our dominion. Können wir machen, ja. Darth Aber Maul. auch jetzt zurück zur Lobby. Oh Mist, dann muss ich zurück zur Lobby. That Juice Wie mache WRLD ich das? is eliminated before the Oh victory royale my. is Ah, hier zurück zur Lobby. unacceptable. Ja, ich hab schon bereit gedrückt gehabt. Ich geholt, aber kannst du einfach abbrechen. Ja, jetzt zuerst müssen wir den Knopf finden. Ich habe viel mehr Knöpfe als du mit deiner Playstation. Aber Ränke ist sicher, da muss man auch schwitzen. Ja. Ja. Da Rang wir noch nicht. Oh, das ist aber lustig, du bist Rang 69 und Matt, du bist Rang 96. Das ist, weil ich viel besser bin. Und ich bin 70. Schon mehr gespielt habe. Weiss, ich bin zweitbest. Ranked Battle Royale. Das muss ich eigentlich bereit drücken, dann kommt das gut. He? Ja, sicher. Du hast wirklich viel mehr gegamet, Matt. Aber du bist ja nie umgekommen. Ja, aber gleich Unreal. Halt einfach keine Hobbys, he? Kann das sein, dass einer noch nicht parat ist? Matt, du bist nicht parat. Matt, du kommst zurück von der Playstation. Ist jetzt keine Zeit, für einen Kaffee zu machen. Habe bereit gemacht. BMW M3 Competition schöner. Geht doch endlich. Was geht? Es ist endlich geschafft, die Freundschaftsanfrage zu schicken. Aha, Der Code hat sich ein bisschen eingegeben. Der Code. Ja, dann spielen wir jetzt einmal noch so eine Runde so, das Royal-Zeugs, oder? Und dann können wir das schon mal auf das andere Reload. Da, Reloaded wechseln da. Oder das ist noch gar nie gespielt, da, der Modus da, der mit Star Wars. Ja. Das spielt nur gegen Reloaded. Ja. Ja, ist schon eine Option. Ja, ihr seid einfach keine Star Wars Fans, so wie ich auch. Ja, oh, die scheiß Ninjas in Samurai Season war. Habe ich noch die ganzen OG gespielt. Was passiert jetzt, wenn wir Ranked spielen? Auf wer geht's mit dem Matchmaking? Ich weiß nicht, wir sind auf Mattu. Mattu ist. Wieso bist du Gold, Mattu? Hast du das schon gespielt? Nein, ja, das habe ich nicht gespielt. Oh, komm mit! Nein, sicher nicht. Das ist so viel gut. Nein, das kann wirklich nicht sein. Ja, würde ich auch sagen. Hast du sicher Solo gespielt, Indy? Ja, sicher. Solo Rank. Wir haben viel Homeoffice ist Gegner hier. langweilig gewesen. Ich kann dir wirklich sagen, wieso dass ich hier gut bin. So, jetzt wird es schwieriger, weil jetzt haben wir keine Bots mehr. Aber es ist mal lustig. Ich gehe direkt in TIE Fighter. Ich hab das Mandalorian Gewehr, ich snipe. Einer gesniped. Ich hätte es nicht gern, wenn es so laut ist. Viel zu laut. Ja, der TIE Fighter ist sehr laut. Aber der ist jetzt down. Er ist kaputt. Anna 254 gegeben, ist down. Und da ist noch einer. Den sehe ich nicht mehr. Ist da ins Gebäude hineingegangen bei euch. Nevio. Ja, wir haben keine Waffe gehabt. Ich gehe kurz auf Vader. Dann werden wir auch mal down bekommen. Headshot. Oh, ich habe nur noch 10 Leben. Ja, Vader. Schon einen gegeben. Ja, ich glaube, wir haben doch weiter einen gegeben. Darum. Noch ein super Hit. Und nochmal ein Headshot. Er hat ihn geblockt! Nee. Wer hat noch geblockt? Oh nein, wir hätten. Was laufst denn du an ihm vorbei? Denkst du wirklich, der hat aufgehört jetzt? Ja. Nein. Ich habe ihn mit dem Nahkampf You umgebracht. Are a worthy opponent. Perhaps Ich kann one sogar day dort we will noch Kisten fight looten. side by side. Ja. Okay. So, ich nehme mir kurz mein Schwert. Ah. Merci, Mattu. Bitte schön. Ah, das ist schön, wenn man damit Darth Maul, Menschen Wir sind spielt. wieder your die man training is complete. Your Was ist das path da hier? now aligns with mine. Keine Ahnung, I shall lead this squad. Das macht das nicht. Oh, das sind. Doch, es hat etwas gemacht, das sind Schildbrechergranaten. Aha. Die können auch Dinger lahmlegen. Elektronik, also Autos und so. Du hast sie verschwendet. Nein, das ist nicht verschwendet in meinen Händen. Die wären noch useful gewesen. Oh, ich zerstöre mir mal den Palast hier. Nur ich brauche Loot. Ich habe zwar zwei legendäre Waffen. Fennec Shand collects these Das ist gut. bars, a basic currency. Imperial Was hat er jetzt credits mit der are the Fennec true Shand da measure of erzählt da? galactic worth. Wenn du das Ding etwas aufgesammelt hast. Das ist ja meine Spieler, die Fennec Shand, oder? Ja. Die spielen ja. Gehen wir da wieder aufs Jump Pad? Kann man machen, ja. Ja, auch schon, oder? Ich habe noch keine Ahnung, was ist. Ich weiß ganz genau, was ist. Ich würde schon Ich gehe einfach mal TIE Fighter um. mitnehmen. Nee, mach, Transportmittel. aber kannst du machen, ja. Ich gehe einfach mal um Neo, So, nachher ich gehe weiter mit dem Ding. Ah, Vorsicht, da vorne. Gegner. Komm, los, weiter, weiter, aufsteigen. Perfekt. Los geht's! Triple threat takes fire. Find cover. Okay, Nevio bekommt Damage. Sagt mir weiter. I sense a disturbance in the Force. The storm Nicht mehr kaputt hauen, da. Ich meine, der Gegner wäre bei dir. Ich glaube, der Gegner ist tot. Ja. Achso, schon tot. Ja, perfekt. Nee, irgendwo schießt. Irgendwo. Ah, der 100. bei Nevio hinten, sind da zwei. Drei, der kommt auch noch rein. Oh mein Gott, ja. Ja! Ich mache Kamikaze-Flug und muss mir genau markieren, wo ich sehe halt nichts mit TIE Fighter. Ja, da in dem Gebäude, innen, dort wo Mattu und Nevio sind, hat es mindestens Okay, drei gut, mach Spieler. kaputt. Das kann ein bisschen kontraproduktiv Triple sein. threat seems proficient with those crude projectile weapons. An effective Drei Kisten sind da bei demonstration of mir. Force, Trooper. Vier. Das ist crazy. A rare weapon in Triple Threat's grasp. Such quality may prove useful. Wollen wir mit dem Rift irgendwie? Also wir wollen mit dem Rift. Alle bei mir mit dem Rift. Ja. Na gut. Ja, der TIE Fighter, ich kann fliegen. Wir könnten sonst noch einen anderen TIE Fighter rollen, ich weiss, wo noch einer wäre, der da ist. Und dann woher? Nein. Mal Gegner suchen. Lag. Ich gehe da oben auf das Jump Pad nochmal. Okay, gut, mal. Der Star Destroyer ist da. Ja, die Shotgun ist eben die Trash Shotgun. Weil jetzt Cervix so ein bisschen halb zurückgelassen. Nein, ich nein, bin ich bin da noch voll im Rennen. Also. Sprichwörtlich, ich bin im Rennen. Hier sind Gegner. Okay, Kamikaze-Anflug. 300 Meter. Links, ja Gegner. Ich gehe auf die links. Was, ihr geht jeweils selber ein Team angreifen? Oh, hier sind auch nochmal ein paar Gegner. Ich bin noch nicht mal in der Nähe vom Krieg. Hier unter mir. Vorne. Kann er kurz markieren. Da, habe ich einen Hier gesehen. irgendwo. Ah, genau, da ist einer. Anne. Da beim Nevio hat sie einen. Hast du? Ah, Nevio ist weit, weit fort. Ich bin einzig. Ich geh mal kurz zu Nevio. Ja, da sind sie noch. Da ist noch einer. Dort. Ja, dort Ich in dem geh dort hin, wo Gebäude. Markierung ist. Unter dem Gebäude. Dort unter dem Gebäude. Ja, ich schieße doch. Hanne, 25er. Down, gut. ist ganz. Nevio, hat's bei dir noch Gegner? Bus. Da ist eine Karte. Bus. Hat die etwas? Oh ja, die kann dem Bunker-Ding kannst du einen Sturm vorhersagen. Hier sind noch drei Biggies. Ich habe schon drei. Der Bunker ist. Ja, das ist auf der Karte markiert, so eine, wie heisst die Dinge nochmal? Die Schüsseln da. Ist direkt hier, in dem Turm hier. Da, wo ich jetzt gerade bin. Uiui, ich muss mal mit dem Auto zu euch kommen. Da. Ich bombardiere kurz das Haus dort hinten. Es sind ein Haufen Gegner. Ist da in diesem Haus Action? Mhm. Nee, wir zerstören das Haus einfach so. Ah, warte. Spaß an der Freude. Im Haus ist sicher laut. Irgendwo ist. Ah, dort. Ah, jetzt weiss ich, wofür die Portal sind, glaube ich. Da kannst du in einen Star Destroyer rein spawnen. Dann kannst du noch. So kommst du in den rein. Ja. Nevio, willst du das gerade machen? Dort Hier, Warte. das ist. Gegner. Hier, da, warte, Ich bin da bei Gegner. Das Hier, ist das Portal hier. das ganze Wieder Markierung. Team. Da könnt ihr in einen Star Destroyer rein. Sind immer noch Bots. Na, Ja, das sind ja keine Bots. oh, klar sind es Bots. Hätte ich ja Oh. auch können machen. Hoch. Oder oben. Ah, da ist ein X-Wing. Wollt ihr den X-Wing nehmen? Ja, da nehme ich. Ich kann, glaube, auch zwei Leute rein. Jesus Gott. Willst du mitnehmen? Ja. Weißt du, die bremsen? Ah, wer bremst, verliert. Musst nicht bremsen. Man kann nur minimal langsamer werden. Richtig anhalten geht irgendwie nicht. So, wir sind Servix, du bist der Einzige, der noch im Auto ist. Ja, Sie alle- ich fühle mich am Boden. Nein. Schon ein X-Wing bisschen und wohl. TIE Fighter. Oder im X-Wing Ah, rechts, oder? alle passen. 25! 25! Knock! Ich bin ja noch gar nicht getroffen. Weiter, weiter. Boost Da noch. nicht den Boost machen! Ah. Ja. Hier Da unten, hinten schau, das Portal. Und da links neben. Hier hinten kann man sich das Licht Das ist Gegner. holen. Hol Da die schnell. links. Aber Hier, Matt, du könntest dir hier vorne da das Lichtschwert holen. In dem Typ da. Ja, ist gut. Nein, der hat schon die Superkräfte dort. Hier ist ein Gegner. Anna. Hey! So, Kann ich da rein? Nein, der kann nur einen. Du brauchst das Lichtschwert. Wenn du rennst, also mit dem sprintest, dann bist du schneller. Du kannst mit dem auch noch, wenn du blockst, Attacken machen. Dann. Kommt drauf an, was für eine. Ich bin nicht sicher, welche Superkraft halt. Komm mal auf den Zug! So? Ja, kann man machen, ja. Also der Star Destroyer macht mir gerade noch ein Problem hier. Ich bin abgeschossen worden. Mein TIE Fighter fliegt sich selber. Der geht nicht wieder. So, der Star Destroyer ist down. Der ist weg. Was machen wir jetzt auf dem Zug? Ja, looten. Ist ja die Lootkiste. Dort ist es. Ja. Da kommt das Auto in Matt, eure du- Nähe. Matt, Oh, du bist da. ich bin wieder angeschossen. Oh nein, ich gehe in die Zone mit dem Zug, das ist aber nicht cool. Ja. Yeah. Hier von mir aus gesehen, da links, von euch aus gesehen auch, ist noch ein Gegner irgendwo, da vorne. An einem guten Hit gegeben. Auto hier. Ja. Habe ich Hast du mal so ein bisschen gefunden? gegeben, aber nicht so richtig gut. Da das Auto da. Oh, ich habe einen Low, Shield Crack. Kannst du so machen. Hau ab. Nochmal einen, einen. Ich weiß Noch beide nicht. down. Glaub schon. Könnte das beide down sein? Einen habe ich verfallen down. Ja, ich glaube, es sind beide. So, musst du jetzt gerade haben? Also. Wieder angeschossen von irgendwo. Was hast du da für einen lustigen Zieh? Ah, von hier oben auf dem Hügel. Das ist interessant. Ich gebe mir gerade Probleme. Ja, Nevio ist oben. Ja. Und da hätten wir noch den X-Wing. Felix, da kannst du hergehen. Nein, vergiss es. Ich werde runtergeschossen. Fahren Das Ding ist jetzt jeden Moment fahren, kaputt. fliegen sicher kein X-Wing-Ding. Da kann ich ja irgendwo einfach ohne Fallschirm über die Klippe auskommen. Das ist nichts. Ja, aber du musst schon aussteigen. Ich gehe jetzt mal in die Zone, damit ich nicht Oh, in die Zone stehe. der Ding ist. Bro. Also der TIE Fighter ist gone, der ist kaputt jetzt. Dann nicht der X-Wing. Du gehst ja dort Richtung Zone. Ja. Ich nehme ja noch kurz Loot mit, Gut. wenn ich brauche. Ja, scheiße auf X-Wing. Also 13. Los, weiter, komm. 12. Gesundheit! Merci. Das ist dann das berühmteste Hatschi. Mit vermutlich 0 Zuschauern. Sag mal, Nili Hesse, schau dir ab zu. Ausser du selber. Nee. Gut. Wer hat denn vorher noch mal das Lichtschwert? Niemand auch. Der eine hat doch das Lichtschwert genommen. Ich bin mir sicher, Ah, ich bin der mal hat um einem das Lichtschwert vorbeigefahren. Das ist auch dort so Nein, nein, einsam. ich bin- Ein bisschen am Hat, Boden gelegen. hat der Nevi oder der Matto hat das Lichtschwert mal aufgesammelt. So. Ja, ich hab's wieder liegen, ich glaube ich gewesen. Ah, Dort vorne. Spieler. Nein. Noch 7 von denen. Also, abzüglich uns 4. He? Da, hier links hin. Da. Da sind auch noch zwei Teams irgendwie. Die einen schießen da weg, die anderen den anderen Weg. Oh, hier noch ein Jetpack. Ja, das ist gerade da unten im Gräbel. Au. Ah, das ist Ah, jetzt kann ich schon mal mit 20 Metern, du bist ein Arschloch. Ich geb nicht mal 20. Also, das ist irgendwo noch einer. He? Ah, noch einer, ja, das ist doch gäbig. Suchen wir ihn mal. Legendary Tour. Wenn der noch gewinnt, dann weiss ich auch nicht mehr. Also wenn jetzt nur Ja, weiter. ich wäre, dann würde ich garantiert gewinnen, aber Ja, weiter haben wir ja auch noch, verdammt. Ich schicke einfach weiter. Woher schickst du den? So, wenn wir Gegner finden. Damit wir nicht sterben, schicke ich einfach weiter, weil der weiter kann sterben. Ah, der Nevi ist mit dem Mandalorian Jetpack unterwegs. Hä? Ja, vielleicht auch mit dem Mandalorian Gewehr hat, vielleicht auch, ich weiß nicht. Ich also mal. Ich sage mal weiter. Vader, search for the last remaining enemy. I require no instruction. Perfekt. The Empire reigns supreme. A victory royale, secured in the name of order and power. Fennec Shand, Juice World, Triple Ja, ich wäre für Reload. Ja. Your actions have brought glory to our Ja, cause. machen wir. Ja, jetzt Let haben wir the ja galaxy eine tremble Stunde before our might. Royal gespielt, jetzt wechseln wir auf Reload, das ist gut. Was ohne Ja, Rang. Bronze 2. Juice World's elimination is Boah, hab ich Haufen Darth Maul's elimination is Level gemacht, vexing. glaub. Wenn du 0 Level hast, dann machst du enorm viel Level. Dann. Ja, vor allem hier beide wieder ganz einfach nur mit Namen nicht fallen. Fennec Shand hat. Du Weakness. Der hat einfach Dings Namen gewesen von uns. Ja, das hat die ganze Ding das mit Fennec Shand. If you die again, I won't tolerate your weakness again. Und was ist das übersetzt? Dass er die Verkacken nicht mehr toleriert. Oh nein. Der will Machen wir nur direkt mitspielen. Ranked Reload. Oh, keine Ahnung. Du musst da die zwei Superprofis fragen da. Ich glaube schon. Wieso muss ich da etwas anladen? Ist ja auch nicht. Schlürfschub. Habe ich das nicht? Muss ich das haben? Der wird ranked. Ich glaube weiss schon, nicht. ja. Weil wir sind in Unreal. Es ist Unreal. Der höchste Rang. Ja, das ist einfach, der stirbt nur, oder? Ja. Mehr im Fall auch. Ist doch so. Da willst du nicht den Rang spielen. Den spielen wir normal. Ja. Da muss der Chef muss das wechseln. Hab ich Ja, auch das ist gut. Und was ist denn hier das Credo? Es ist einfach kleiner, es hat keine Waffen mit endlos Munition. Hä? Ja. Und du respawnst, wenn du stirbst. Also, du musst nicht, man muss nicht deine Karte einsammeln. Ja, also. Wie hat mich das Nevio mit dem Level überholt? Der war vorhin noch das Level unter mir, jetzt ist das Level über mir. Anderer Modus. Spielt das eine Rolle? Nein, es ist ja nicht per Modus hast du das Level. Ich weiß doch Ich meine nicht. generell Level. Ja, Nevio hat gut gespielt, hat die ganzen Gegner, etwa 50 gegnerische Teams gemetzelt. Ich war 90% vor der Zeit einfach im TIE Fighter. Mit Netto zusammen, die da heute die Karte aufgeräumt. Ja, mal einen Gegner markiert, dann dachte ich, jetzt gehe ich dorthin, es war schon da gewesen, wenn ich bekomme. Aber es hat das Tausende, wenn nicht aber Tausende Spieler, und muss gegen das so lange auf einer Karte suchen, also Server. Ist das normal? Mhm. Ich glaube schon. Wer hat denn da so einen kleinen Kniebeißer im Hintergrund? Das ist Mattu. Das ist Mattu 2, hä? Das ist mein kleiner Mattu. Das ist Matthew Junior. Und warum wieso Kniebeißer? Das waren doch die Trotons. Und Pegomastax sind ab. Hast du immer Kniebeißer genannt? Ja, wenn sie klein sind und noch mal schnacken, dann können sie dir auch noch mal ins Knie beißen. Sie sind nicht Ah, ist zum Laufen. Ist nicht mehr im Schnacken. Oh, der geht jetzt die Action ab. Hey. Ja. Ich würde Nee, mir jetzt wir wünschen, dass alle Schäfte erst ab einem Meter ab Boden runter. Nevio, du kennst doch sicher das Spiel Ark. Ja, aber ich noch nie gespielt. Ja, aber da gibt es ja sehr viele Dinos. Da gibt es Troodons und Pegomastax, das sind die ganz kleinen. Und Kompis halt auch noch. Die Pegomastax, die die Sachen zum Inventar stellen, Troodons, die die bewusstlos holen und die Kompis, die einfach da sind. Und das nennt Cervix immer Kniebeißer. Weil sie richtig klein sind und gefühlt keinen Schaden machen, wo sie halt Troodons, die massive OP sind. Ja. Ah, Ich schlage mich dort mit T-Rex rum und Cervix chillt dort mit Troodons. Ja, ich bin dort überfordert mit alles, was kreucht und fleucht. Also wir gehen So. dort her. Hä? Reload! Cervix, stirbst wieder in der Luft, bevor du kommst das Böse und stirbst, bevor du landest. Schaffst du das wieder? Ja, vermutlich schon. Nein, Reload, da bin ich nur Opfer. Oh, das, ja. Ding hat starkes Delay. Ja, Lex. Wie ist das passiert? Sie landet zu zweit bei einer Kiste. Das ist traurig. Hoppla. Ich bin. Nein, ich bin irgendwie auch bei Leuten gelandet. Alles gut. Das leid. Oh. Also da hat es da so Typen da. Was muss ich machen? R drücken für Neustart, oder? Ich würde machen, aber ich kann dich glaube ich nicht holen. Okay. Ich habe eine Waffe und probier. Ah! Der Hat einen guten Revolver. Schon. Das ist ein Königschest, ja. Ich glaube, ich resette mich auch mal lieber. Scheiß auf Krone. Und Splashes habe ich mit. Ja, super. Oh, direkt wieder rein, gell? Aber jetzt habe ich wenigstens eine Waffe, das habe ich vorher ja nicht gehabt. Ja, ich habe eine Waffe gehabt, aber ich hab komplett panicked. Ah, hier muss man es wieder nachladen. Eine Luft. Ja, es geht wieder Munition. Genau. Ah, das ist schlecht für mich. Für dich, ja. Da bin ich dann gegen ausgeschossen. Für alle anderen Ah, nicht. du. Ah, ist so schlecht gewesen. Ey, einfach mal reloaden. Mammutpistole, ja! Das brauche ich. Oh Mist. Ist das Einzige, was ich von dir höre, oh Mist. Ja, das mehr wirst du auch. Ich bin gegen so ein bisschen ein Opfer. Oh, der hat mir von Seite irgendwie da. Cracked. Du weißt schon gar nicht mehr, wie du stirbst. Oh, ein 97er, den hast du nicht erwartet. Oh, ich bin weg. Nein, dann lieber Hast du nicht. den hier, Mattu? Ja. Komm zu mir. Ich bin hier. Hallo. Schon. Ich werde nicht sterben. Darum bin ich hier. Ich habe viele Gegner. Ich habe ein paar Leute mitgebracht. Brauchst du das? Warte, nimm es. Hier ein. Ja, ist schon gut, ist gut. Okay, ja, eh Kill. Ich hole mal. Also bin ich komplett Zeug. nutzlos. Oh ja, der Sniper, der auf mich schießt. Wo schnell? Ich habe Medkits, Biggies und so weiter. Ich bin Händler quasi. 105. Wenn jemand ein Medkit braucht. Ist das Shit. Jetpack, das braucht aber hier niemand. Gila brauche ich. Ich habe 3 Biggies. Ich komme vorbei. Oh, Mein Metto verloren. Ich nicht unser Best. Nein, über der einen auf dem Dach. Hm, wir sind ein paar. Ja, viel Gegner, viel mehr. Ist gut, oder? Ey, Einer weißt hat cracked. Die sind nicht schlecht im Fall. Ey, ich habe ihn doch getroffen. Also der war doch drauf. Jetzt aber. Da bin ich ja froh, dass die nicht schlecht sind, weil da habe ich eine Chance. Oh, da steht da nicht mehr. Habe ich auch keine Chance. Hä? Nein. Ich habe irgendwie 3 verschiedene Leute mal angeschossen, einfach nur so. Aber keiner hat gefinisht. Oder irgendwie umgebracht. Nur angeschossen. Chisallo. Also ich kann irgendwie, ich fühle mich hier als Medic. Ich habe extrem viel Zeug dabei, will das euch verteilen, aber irgendwie ist keiner mit mir. Wir sind effektiv. Wo bin ich? Was mache ich? So, nochmal ein guter Hit. Ich verteile einfach überall 93er oder manchmal schon 100er. Wo lenkt der 100er oder ist 120? Weiß ich auch nicht, manchmal. Oh, ich hab keine Muni mehr. Ups. Der landet aber nicht bei mir, oder? Nee. Er hat Krone. Jesus Gott. Jesus Gott. Warte mal, nee, wie- bist du bei dir gerade der Gegner? Nein. Nein. Ich schieße jetzt immer ganz kurz auf dieses Dach rauf. Ein Biggie. Liegt jetzt dort. Merci. Ja, das ist nicht ganz auf das Dach. Ja, nicht ganz offen. Hat nicht gelenkt. Ich hab keine Muni mehr für gar nichts. Ich bin fast 100% Medic jetzt. Und ich habe nur noch Heilig. Dann gang doch mal irgendetwas aufsammeln. Oder Oh. dort in diesem Haus ist einer. Zwerwix, wieso frisst du die Minis nicht mal, wenn man sie mit dir gibt? Aha. Ja, und wenn du mit den Minis fertig bist, kannst du dann auch noch direkt mit der Biggie hier nehmen. Ja, Gut. aber nur. Oh Da, nimm doch den anderen! Nein, halt, nimm nicht den Biggie, wag's nicht. Nein, Du nimmst jetzt den zweiten Mini. Ja, ich nehme da den zweiten Mini. Oh mein Gott, wow. Tun wir da ich eine Mine rein. Und dann nehmen wir eine Biggie hinten nachher. Wo ist jetzt mein Könntest du zu mir kommen? Probier es. Ja, keine Muni mehr für gar nicht. Du Ich werde musst mal sterben. ein bisschen Munition aufsammeln. Ja, hallo, mir geht's nicht so gut. Oh, Mist. Da oben sind, bei mir sind zwei. Ja, ich weiß. Willst du eine Mammutpistole vielleicht? Hier. Ja, eine. Sie viel zu viel, viel zu viel. Ja, ich merke es ja. Ja, jetzt nehmen die mich ganz heal mit. Ah, das ist gleich. Mattu lebt noch. Wir sind noch im Rennen. Er tut dort nicht hergehen. Ich überlege mir einfach nur Heal mitzunehmen und einfach die ganze Zeit hin und her zu laufen und Heal zu verteilen. Oh mein Gott. Ich gehe direkt mal rein. Schon wieder. Ist das letzte Mal gut gekommen? Uiuiui, der, oh Gott. Nein, ich habe nicht gefühlt. Aber ich werde ja verteidigt von Teammates. Ja, es ist schön hochgekumpelt. Noticed. Habe ich notiert. Ich gehe zum Heilungsautomaten, ich hoffe, der komplett leer. Kein Vorrat mehr. Ja, alles mitgenommen. Zwei Medkits haben noch können saven. Hätte er nicht gehabt. Ah, die kann, Uiuiui. die kann aber auch bauen da. Hä? Natürlich. Einen ist noch. der Reloaded. Ich muss mal hinter zu Nevi, aber oh, da kann man gegen noch nicht. Dreimal Er ist oben 30er. drauf. Innen drin, oben drauf. Innen drin, oben drauf. Da. Ich muss Muss kurz zu nicht. Komm, Nevio, nachher. oh, hier ist ganz laut. Oh Mist, was ist das gewesen? So ein Sprungtuch. Eh, Jetpack. Wo ist Matto? Matto, ich probiere dir ganz kurz das Ding zu schießen. Hier, kannst du das? Ja, hier, da ist das Medkit. 20. Oh, lass mich lassen, lass mich lassen. Autsch. Uiuiui. Uiuiui, uiuiui. Hey, überall Gegner. Oh mein Gott, Ja, ich habe sorry. einen Jetpack, ich kann fliegen. Ja, wer spielt zuerst nicht mehr? 6. Ah, Ich habe 13 HP, ich renne. Ich komme mit dem Jetpack. Ich kann fliegen! 120 Meter. Gut so. Mist. Da ist ja in der Luft einfach gemetzelt. Ja, natürlich. Spieler reloaded. Ja. Merci, Mattu. Da, Mehr als 100, komm mal zu mir. Oh. Medkit, Medkit. 120. Bin fast full. Au, bin wieder angeschossen. Oh, ich bin auch gesnipert worden. Wie lange kann man da dann noch reinstarten? Jetzt nicht mehr. Ah, das ist, Okay. jetzt ist gerade Neustart aktiviert, Mist. Ja. Okay, der Service ist down, dann kommt er noch zurück. Ja, da kann man, jetzt lade ich einem Mattu zuschauen, jetzt kann ich mal Profi zuschauen. Ja, vielleicht nennst du etwas. Musst du Moves abschauen. Ja, weißt du, für das bin ich irgendwie 40 Jahre zu alt für die Moves. Das stimmt auch wieder. Au! 150 der dort unten. Hat noch irgendeinen Heal? Ja. Oh ja. Mattu. 100. Knock. One einer. Ja, der ist schon unten. Gut. Nicht? Weg. Ich gehe jetzt zum Ballon, der geht heal. Nein. Ah. Nein, kannst du mich schnell holen? Mhm. Nili Hesi, da oben ist schnell raufholen. Kann ich machen, ja. Jetzt ein bisschen dämlich gestorben. So ein bisschen im Sturm innen, weil du hast eine Mauer vor dir abgebaut. Ja, das ist nicht unbedingt. Ja. Aber das ist weniger dämlich, als ich würde sterben. Ich könnte nicht mal eine Mauer bauen vor dran. Hast du noch das Medi? Nee, aber ich hab noch Biggie. Achso. Ich hab hier noch ein Biggie und hier wäre noch ein lila Pump für jemanden. Oh, ich hab schon mal die Pump. Bei uns sind zwei jetzt gut. Mattu, willst du Spass? Ja, Medkit. Medkit. Ja. 20. Oh, wieder eingebaut, schön. Shipwreck, White. Matto hat dann einfach das Medkit. Hat nicht viel da. Oh, Medi? Matto. Ja. Ja, nimm's. Oh mein Gott! Krone könnt ihr noch. ist das schlecht. Mattu, Spass? Ja. Achso. Hier haben wir noch Minis. Und da können. Ne, Mini brauchen wir grad nicht. Besser Stück Mattu am Rennen. Matto Junior. 120. Das ist im Rennen, wo ich nicht mitspielen kann. 80. Ja, glaub auch. Oh, hier links einer. Da steht in der Box 800. drin. Dort. Schon. 100. Da sind mehrere in dieser Box drin. Ah, geht in die Zone, wie schlecht. Ganzes Team dort in dieser dummen Box drin. Ich bin fast down. Cracked. Knock. Wenn einer zufällig das Handy hätte, würde mich nicht beschweren. Oh, Was? Jo. Oh, da kommt er. Nein, der geht. Boah, der geht wieder nur auf mich. Oh mein Gott. einer. Schade. Nur noch einer. Ein Gegner. Da ist er. Der Typ. Der ist alleine. Er hat kein Teammate mehr. Gar nicht. Wo ist er? Im Busch? In dem Busch. Er chillt wieder im Busch. Er hat sich eingebaut. Er ist oben beim Holz. 170. Er ist hier beim Matto. Shipwreck nochmal. Er ist hier in dem Box drin, hat sich eingeboxt. Oben drauf. Down. Ja, Nicht schlecht. Das ist schon eindrücklich, wenn man da euch zusammen zuschaut. 70. Wie viel hast du Kills, Mattu? 14. 31 ist viel. Mhm. Ich habe auch einen im Fall. Muss nicht so tun, ihr zwei. So steht da, dass ich 0 habe. Ich habe doch mehr als 0. Also das muss ein Fehler sein. Das kann doch nicht sein, dass ich 0 Leute eliminiert habe. Das weiß ich nicht. Obwohl, könnte schon sein. Ich habe richtig viele Leute losgeschossen, aber nicht einen gefinisht. Was ist's? Und jetzt bekomme ich nicht mal eine Krone. Jetzt hast du eine. Für die nächste Runde. Und wenn du mit der Krone gewinnst, hast du eine Kronensieg. Aber wenn ich nicht gelebt habe. Wenn du nicht gelebt hast, hast du keine Kronensieg. Aber ich habe ja nicht gelebt, ich bin ja tot gewesen. Ja, aber jetzt bekommst du trotzdem eine Krone, weil dein Team gewonnen hat. Also, Jetzt hast du eine, Ist wenn die schnell etwas zu essen geholt? Wieso hat er sein ganzes Setup nicht einfach neben dem Kühlschrank? Das ist vielleicht wohnlich bedingt nicht möglich. Oder umgekehrt, ein Mini-Fridge neben dem Setup direkt. Wobei, wenn er jetzt etwas ums Essen hat, es geht auch eher um Mittagessen und nicht einfach nur um Snacks. Ah, das ist noch ein Dreischlussautomat, blöd. Darum selber Stunde Gewehr. Selber Stunde ist die grösste Gegner. Ja, das ist eine Einzelschusspistole, wo du einfach drauf bleibst mit der Maus und dann schiesst es einfach nur einmal. Und dann passiert nichts mehr. Komm, Plessy. Mhm. So von weit über. Ja, also gut. Ja, die Map ist jetzt nicht so gross, also. Nicht lang fliegen. Das werde ich mal nicht. Ja, ist gut. Wieso habe ich eigentlich, wenn ich rauskomme, keine Waffe? Du solltest eine haben. Na, am Anfang ist normal, dass man keine Waffe hat. Ganz am Anfang. Einfach nein, wenn ich Battle tue. Royale spawnst schon nicht mit einer Waffe. Ja, aber nein, Aber wenn doch du rebootet wirst, hast du eine Waffe. Genau, beim Reboot habe ich dann gegen eine Waffe gehabt. Das ist echt mies. Jetzt Wieder da. Jetzt habe ich eine gute Waffe. Ja, das Medkit ist schon mal etwas. Ich habe einen Pump. Geil. Shit. Der hat zurückgeschossen. Soll ich wieder R drücken? Hä? Auch schon, hä? Ja. Ja. Aber da habe ich eine gute Waffe nicht, das ist ja schade. Halt deine gute Waffe, als ob du eine gute Waffe hättest. Mal, ich habe eine gute gehabt, ich habe nämlich einen gedownt. Das heisst nicht, dass die Waffe gut ist. Ja, einer down. Meine Waffe ist gut. Ja, wirklich. Ich habe eine ganz gute Waffe, ich habe nämlich gegen Drohnen. Ich war auch am Schnaufen. Ja, ich bin Stegen aufgesäckelt, runtergesäckelt und Matthew noch Socken anlegen. Ah, Ah ja, das ist Gegangen. aber Ist gegangen, Oder ja. einfach feine Ding, Leistung. musst du einen Mini-Fridge holen, an einem PC. Ja, lila Pump, goldige Snipe. Jawohl, lieber Pump. Aber eine andere. Ja, der eine, der snipet auf mich. Ja, der hat nicht getötet. Hoffnung hätte nicht können, da mit der Stall snipen. Übrigens, es ist eine neue Logik, also neue Sache eingeführt worden. Nämlich ist es jetzt offiziell, wenn man einen Gegner mit einer Waffe umbringt, ist die Waffe gut. Das ist eine gute Waffe. Ah, du jetzt da mega den. Zitieren, ja. Finde ich gut. Finde ich fair. Hier hat man Rocket Launcher. Oh, danke. Nein, ja. Nehme ich mit. Der in Luft da. Hat minus viel. Ist gut. Ist angefallen. Bei mir näher ist mal Gegner. Mir liegt. Ja. Oh Mist, da kommt ein Söhnchen. Natürlich. Mensch, die Zone hat sich heute freigenommen. Ja, ich habe einfach gar nicht so damit gerechnet. Oh, ich werde hier zerstört. Ha! Ich werde also erwähnen, ich habe einen Dank gemacht, das ist schon mit zweit. Heute Nachmittag. Ja, ich bin ja. Oh, ja. Nein, oh mein, der ist durch die Wand durchgelaufen. Natürlich, und jetzt will er mich finishen, oder? Könnte mich. Schieß mal die Wand kaputt, bevor er mich finisht. Der hat jetzt einen Solo-Stuf. Ich muss da raus. Bei mir neben. Ja, one. Ah, der gute Stranger da. Servix, ich komme in die Richtung, kannst du mich nachher reviven? Ja, da noch Gegner, die auf mich schießen. 50. Ja, Gegner. Ich möchte jetzt mein Loot ungern verlieren. Einen habe ich aber. Da. Du bist aufgestellt. Ja. Medkit habe ich auch Mattu, direkt. unter dir ist einer dort im Holzkistchen. Nimmst du die Chuck Chuck wieder mit? Ne, wie ich habe. Ja, er hat nur 20 KP, kannst du noch. Achso, okay. Nehmen wir mit. Hier ist noch einer. Ah, Mist. Schon wieder um. Ihr rennt einfach mal. Die sind so richtig böse zu mir. Kein Respekt vor dem Alter. 40. Mattu, Hey, jetzt sind Ja. Gegner in der Nähe von mir, keine Lust. du musst schnell zum Automat. Stimmt, ich habe vergessen, den Automat zu vergewaltigen mit Berghofen. Ah, schon wieder um. Ah, die sind so böse. Kein Mattu nichts, gell? Mattu. Ja, hat er. Ja. Lass dich die da hier schnell nehmen. 20. Also, ich bin jeden Moment in der Zone drin. Da kannst du Cervix noch bei mir spawnen. Aber so schlau ist er nicht. Dass ich bei dir würde spawnen. Ich weiß ja Ja. nicht mal, wo du bist. Ah, ich fliege überall in die Zone und nicht aus der Zone. Ah. Du hättest eigentlich bei Kameraperspektive, also zuschauen müssen. Der ganze Meer Ja, dass du Hit mir gibt. zuschaust. Du hättest bei mir müssen spawnen. Ja, ich bin bei dir, ich bin bei dir. Ja, hier ist schon eine Waffe für dich. Hey, da kann man sehen. Ich bin tot. Das ist ja ganz Nein. Nein, Sind ihr drin, finisht aber, mich nicht. Ihr Ja, finisht mich nicht. ist mühsam. Nein! Minute! Wie Raketenwerfer! Wo soll ich mal mitgenommen? Die Shotgun, Shipwreck. die Krone. Gut so. Ihr fightet hier die Zone. Nein. Doch. Soll ich Das ist hier auch die nicht Zone gut. helfen? Oder soll ich rausgehen? 30 einer. Dead. Shipwreck. Ey, jetzt werde ich hier aus der Luft rausgesniped! Ist nicht euer Ernst, oder? Ah, Nein! Ja, schon. Einer wird gekillt neben unten. Ey, ihr seid die Mir ist letzten. einer. Ihr seid die letzten Schwänzchen. Also wirklich. Schieß doch die Er ist Luft ab. gestorben. Ah, einer Knock. Ja. Knock. Drei sind tot. Ihr habt halt extrem weit mit der Zone. Ja, drei Medis. Kannst du die Bounce Pads placen, oder? Ja, warte, wir müssen Ich schnell komme, das Medi gönnen. Ich kaufe Medkits und so alles und komme entgegen damit. Hätte vielleicht irgendwie ein Jump oder so. Machen wir. Weil sonst komme ich, habe ich ganz viel Medkits und so kaufe jetzt hier. Über die Zone. Gleich. Der vierte haben wir nicht gehabt, Mattu, hä? Headshot. Ich weiß nicht, wo der her ist. Jessica nicht getötet. Ist geil. Jessica, nein. Mein Gott, Wer? Mädchen. Ist das? So, Ja, die heisst Jessica, ja. wer braucht das Medkit? Oh mein Gott. Hein, Levio hat schon Interesse. der wird gekillt noch. Ja. Ah, du hast eins. Ja. Ja, der Snipe wieder nicht getroffen, bin ich shit. Bei mir. Mattu, bei dir oben ist einer getroffen. Digga, bin ich schlecht. Wir haben eine Mini. Mini. Oh. Hier liegen Mini. Sechs Stück. Merci. Oh, Mist, von irgendwo. Keine Ahnung von wo. Bauen, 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 bauen schnell. Merci. Ja, ich habe die Wand. Wir nehmen noch ein Splashies. Gehen wir noch Minis. 40. Full Box. Boxed. Dead. Da redet er sich. Der hat meine Krone wieder zurückgegeben. Das war nämlich der. Andere haut ab. Ja, was für die hier schon wieder gesniped. Da unten. Knock. Oh mein Gott, sind zwei. Nein! Da unten. Gehen. Er Ganz finished. langsam. Er finished, wie schlecht. Mach Er was nicht. finisht, er rennt die Zone rein zum Finishen. Das ist schon asozial. Mist. Du bist schon wieder umgekehrt. Ah, hör auf mit dem. Ich finde auch den dummen Ort nicht mehr, wo ich das erste Mal gestorben bin. Wer hat gerne meinen Original Loot zurück? Oh. Ja, einfach gegen die Einsteigerwaffe, das geht auch. Ja, dir. Ja, ich fliege jetzt mal Ballon ab. Geh von Ballon zu Ballon. Ja, ich werde schon wieder in der Luft gesniped. Ja, wirklich. Ey, nee. Macht Spaß. Nee, ich wirklich. Das ist doch der letzte Scheiß. Er campt die Zone. Oh, ist das unangenehm. Wow. Schau das mal an da. Ey, also das ist eine asoziale Lobby hier, die wir haben. Das sind alles nur die Finisher, die die Luft abschießen. Ja, aber das macht man doch. Um das geht's doch, oder? Wirklich, der mich umgebracht hat, hat einen scheiß Turm gebaut. Sie sind zu viert in dem scheiß Sniper-Turm gehockt und einfach nur in den Himmel gezielt. Die Wand zugebaut, hat einfach das Loch in die Decke, damit sie in den Himmel schießen, wenn einer respawnt. Also, das ist meine letzte. Ich muss nachher weiter. Kann er auch bleiben. Also machen wir noch einen, ist gut. Passt. Aber ich gehe auch nicht offline, ich wechsle einfach das Spiel. Zu was? Zu Delta Force? Ja, ich muss dann wieder Delta vorspielen. Dort habe ich auch keine Chance, aber es fühlt sich besser an. Du hast keinen Kack am Spiel schon. Das spielst du nicht einfach mal. Oh, bei ein Spiel, Tetris vielleicht oder so, hätte ich schon. Ja, aber so ein Spiel, wo kein PvP gibt. Das PvE-Spiel. Ark zum Beispiel. Nein, da Obwohl, stirbt der ist ja ein Problem mit Ah, Kniebeißer. nein, da. Aber Minecraft nicht, du Nein, da wird Minecraft wird zu schlecht. Machst du Kreativmodus. Nicht dreiste Kamera. Spielst du auf der Switch mit dem verpackten Controller und er dreht sich die ganze Kamera, dann kotzt du ins Gesicht. Ja, dann geht's keine 5 Minuten, dann bin ich kaputt. Aber früher hat es aber viel schneller ein Spiel gefunden, habe ich den Eindruck. Ja, Fortnite stirbt langsam. Nein, Spielen es hat immer so ja viele. wahnsinnig viele Spieler. Gäng noch. Ja, jetzt hat's ein paar mehr jetzt wieder, weil wieder Star Wars Season ist und alle Star Wars feiern. Aber vorher die Samurai Season zum Beispiel, haben ja nicht mehr so viel gespielt. Wegen OG haben sie gespielt, aber seit Kapitel 3 etwa angefangen hat, es ist immer generell sauber. Ja, die Waffen sind einfach schwieriger als da die Waffen aus Star Wars. Wieso? Weil sie Munitionsbegrenzung haben? Ja, aber ich treffe mit denen einfach nicht. Und es liegt auch nicht an mir. Es liegt an der Waffe. Es liegt immer an dir. Ja, ich weiß. Ich konnte vorhin Matt können zuschauen, als ich da lange bei Tag war und da habe ich gesehen, er hat ausgesehen, als würde er nicht treffen, und er hat gleich getroffen. Das war eindrücklich gewesen. Gehen wir nicht mit? Ja. Unter Umständen wird es auch kurzfristig. Nein, das packt ihr. Ja, in zum der Lama. Mitte. Ja, ich lande direkt auf dem Klo. Zieh doch den Gleiter, du! Wirklich, jetzt hat er den Gleiter nicht gezogen. Super. Meine Anzeige hat auch etwas jetzt 8 zu 3 wirklich. Ich wäre jetzt dort oben auf dem Gebäude und könnte es schön gut looten. Aber nein, er hat ja irgendwie nicht so Interesse gehabt. Ui, ui, ui. Was habe ich da? Oh, eine Schrotflinte. Schrotflinte, ja. Ja, das ist auch nicht so gut. Oh, der kommt da raus und schießt auf mich. Pass auf, fang fort. Ja, Jetzt werde ich hier noch abgeschossen. Oh, da, danke vielmals. Das taktische Sturmgewehr darf, ja, mit dem habe ich vorhin so gut können. Und dann noch ein Mini-Dings. Gut. Da hat es wieder so ein Jetpack da. Das ist Ja, für das nichts. ist doch super. Das ist für nichts. Ich nehme ihn einfach. Das Kannst Prinzip, du ihn ja mal nehmen. Also, mir hat er bloß minimal geholt in der letzten Stunde. Das müsste ich ein Medipack haben. Das Medipackchen hat er eins. Ja, drei. Ja, das ist schon eine Option. Also, ich gehe mal, ich sehe gerade Nevio vor mir, ich gehe mal dort her. Ich ha halt Falls ich das grad überlebe richtig, bis dorthin. ich war grad richtig lucky an einen Sniper gezogen aus der Kiste. Based, jetzt wären ein paar Geh Gegner weg, da ist gerne. Ah, da brauche ich noch ein Medipack nicht mehr, schon. So denkbar. 70. Ah, Ah, das jetzt brauche ich bewegt er nicht sich. mehr. Der eine down, gut. Ich sehe den anderen nicht. Hey, das ist mich eingemauert. Ja. Das ist ja gut. Komm mal zu euch. Merci. Ja. Ah, Schießt euch Minis über. Minis. Ja, aber ich habe keinen Platz. Da haben wir doch zuerst ein Mini, oder? Ja. Wenn ich gerade kann. Und dann ein Maxi. Gut. Was nehmen wir da dann noch? Ein Mini mit. Ja, ist gut, nimm den Mini mit. Matt, du gehen wir main. Ja. Hure Szene gewesen vorher. Ich gehe doch hier mal auf das Gebäude drüben da. Kann ich dann von oben snipen. Oder doch nicht, hier ist ein Gegner. Oder doch nicht. Ich bin gesniped worden von 224 Meter. Das ist aber gut. Verdammt. 224, das ist gar nicht mal möglich. Keine Ahnung. Was gerade abgegangen ist da. Ich fühle mich hier nicht sicher. Ich fühle mich nie sicher. Nee. Oh, nein, hör doch auf, du. Wirklich jetzt. Überall in jedem scheiß Eck ist ein Gegner. Ja, das ist reloaded, da läuft das so. Ich renne. Ich hab ey. Ey, das spammt er auf mich. Die rennen mir nicht in den an, nein, das wagt ihr nicht. Dort. Nee. Ihr seid doch die Letzten. Hey! Nee. Du Finisher. Du bist so der. Oh, der kommt er zu mir, finisht er mir und dann macht er noch wieder der Loser Dance. Oh, Oh, irgendwie habe ich noch drei Leben. ein Loser. Du bist gesniped worden. Auch schon. Ah nein, der ist zu mir gekommen. Hä? Was? Wie hat er mich getötet? Der hat ja nicht mal geschossen. Das Nee. ist vielleicht so Unterschallmunition, die du nicht hörst. Nein, er hat Matt, ja du hast Bomben. mir Pumpschuss. Hätte, ja. Ich habe ein bisschen das Problem einfach. Ist gut, ich bin da. Hast du schon einen Pause? Ja, habe ich. MP? Muni? Hat droppt. Ach, schön. Oi, oi. Bro, ich schieße nicht auf die. Das schockt mich. 105. Boxt. Gut. Nee, das ist viel zu lang gegangen. Oh. Hey, Hier, Mattis. Gila. mein Haus Oh, ja. war nicht sicher gewesen. Ja, wow. Ich hatte da Untermieter gehabt. 40 in Luft. Untermieter. Warte, das ist nicht mehr. Nein, warte. Hier oben. Weil das ehrenlose Lobby ist genau hier. Ah, na, da habe ich probiert zu schiessen, bin schon lange tot. Zum Glück zeigt es nicht an, wie manchmal man gestorben ist. Glück, ne? Oh, es macht Furchtbar. mich wahnsinnig, die Schüsse. Jetzt ist hier auch noch eine. Nee, also so nicht. Trifft er nicht mal. Ich will er mir umbringen, trifft er nicht mal. Oh, ja, schon wieder rum. Ja, auch so viele Untermieter bei mir hier. Viel los hier, hä? Ah, das hört nicht auf. Hab nicht gern. Ah, das erzähl doch nicht. Gefällt dir ja. Kannst du wohl da. Ah, jetzt ist schon wieder einer bei mir. Es ist genau der gleiche, der mir schießt. Ja, nicht das Gefühl. Bei mir ist immer das Gleiche. Einer ist nicht. Nein. Ah, da liegt eins. Wir sollten weiter. Zone. Ja, da werde ich schon in der Luft wieder abgeschossen. Ja wirklich, das ist die ehrenloseste da. Nee. Ja, gib mir halt einen One-Pump, wirklich. Gib mir einfach einen One-Pump, obwohl du mir nicht weißt. Neustart aktiviert, nein. Aha, ich kann noch, hä? Ja. Weil ich kann Jetzt jede Minute. Eine One, Mattu. Ja. Dort. Ja, ich werde in 20 Sekunden neu gestartet, wirklich. Immerhin, du hast schon neu gestartet, das ist doch etwas. Ja, aber das ist schon lang. Ich gehe direkt in die Zone, du. Ja, ich bin auch Zone. Einfach komm her. Nee, kannst du vergessen, ich gehe nicht in die Zone. Das ist viel zu viel Gegner. Stimmt, lieber. Ja, wirklich, ist super. Nee, der resettet mich direkt, oder? Wo? Ah, warte, ich kann die vielleicht kann riechen. Nein. Wie bei Matt und Nevi, oder können wir weiter riechen? Oh mein Gott, der kennt ihr. Nein, Conan ist das lächerlich. Wie schlecht. Oh, jetzt sind wir aber ganz unfrisch. Ja, wir sind alle tot. Wir werden hier die ganzen Campers und so asoziale Leute umgebracht. Ah, jetzt muss es Mattu richten. Wir werden die ganze Zeit von diesen Leuten umgebracht, die nicht zum Vergnügen spielen, einfach nur dazu Fang weg, Mattu. Ah. Ist nicht so cool hier. Oh, wo? Oh mein Gott, das ist eine Sekunde wärst du gewesen. Ja. Glück eigentlich. Nein, jetzt muss ich gehen. Sorry. Also, Shit ab. Du, Also. dann danke doch euch zusammen mal, für dass wir das geschafft haben, da zusammen zu spielen. Ja, Merci. so. Schönen Tag zusammen. Gleichfalls. Ciao. Salut zusammen. Nicht bereit, nicht bereit, nicht bereit. Also ist gut, heute tun wir. Oder willst du noch ein Dings, ein Battle Royale machen? Machen wir, hey, 1 Stunde 40. Aber ja, wir können noch bis um 3. Machen wir noch Battle Royale, also eben nicht Reload da, das Reload-Zeugs da. Wir haben gesehen, 1 bis 3 Stream, da können wir noch ein bisschen. Ah, die zwei sind noch eigentlich gut, hä? Ja. Spiel So. gefunden. Jetzt passt's nicht. Du bist ja Fennec Shand, jetzt bin ich Boba Fett. Du bist der Bobby. Ja. Ein paar Kilo zugenommen. Jetzt bin ich fett. Obwohl dann eher ein paar viel Kilo zugenommen. Also bei mir das fehlt noch viel. Reloaded ist relativ stressig, hä? Ja, natürlich. Eine kleine Kleine Karte und aufeinander ab und dann gegen Spawn in der Luft abgeschossen, komm, bist am Boden tot, Spawn Du, ich komme nicht mal bis zum Boden. Ja. Die asozialen Leute, die Das haben ist sich nichts den mit Bock gebaut. asozial, das funktioniert doch so, der Modus. Nee, also das ist schon ein bisschen asozial, wenn sie sich eine Burg bauen und oben ein Loch haben und sie können Nein, überhaupt rausschiessen. nicht. Das ist, Nur die in die Luft anschiessen. wenn das Spiel Nein. zulässt, ist das nichts Asoziales. Das Spiel lässt auch zu, dass es du ist Leute ein Spawn campst. Killerspiel. Ja, du hast ein Killerspiel. Es geht darum, dass die anderen tust abnippeln. Und das ist alles, was zum Erfolg führt, ist völlig normal. Ja, Ich kann es nicht gibt sagen, ein es paar ist Sachen, die asozial. ein bisschen. Es gibt ein paar Sachen, wie normal kämpfen, ist halt gut. Ja, hat's mich halt, bin halt down. Dann gibt es ein paar, die Waffen nutzen, die sehr nervig sind, zum Beispiel Sprayer-Waffen, die einfach Minigun, P90 und so, die in mehreren Sekunden, in einer Sekunde mehrere tausend Schüsse rauslassen. Und nicht nur für eine Wand zu schießen, dann geht's mit der Shotgun, sondern einfach die ganze Zeit nur drauf spammen. Das ist auch schon ein bisschen etwas. Dann gibt es welche, die einfach nur die, die neu spawnen und keine Chance haben, umbringen und alle anderen legen sich gar nicht mit an. Du, wir haben da noch Kollegen, die da landen. He? Ja, ist klar. Ist doch gut da. Ein bisschen Action. Positive Action. Da ist einer direkt hinter dir, ja. Hier ist da gerade einer bei uns. Schon? Ja, der ist hier unter uns irgendwo. Ah, er ist down. Er ist von einem anderen Gegner erschossen worden. Der andere Gegner habe ich fast. Ah, die ist unter ihm drin. Oh! Hier, komm mal schnell. Ja, super. Aha, aber jetzt muss ich die Karte aufnehmen. He? Ja, Gut, habe ich, glaube ich, oder? ja. Gegner Also, ist unter dir, im Zu einem Haus. Bus. Da! Oh, Gegner. Scheiße. Ah. Medkit, jetzt! Ja, Du nimmst ja, das Medkit. da. Nein, halt, stopp, du nimmst jetzt das Medkit. Ja, ich nehme es, ja. Ruhig, Brauner, Und ruhig. jetzt hock dich her und nimm das Medkit. Ja, Nächstes Mal, wenn ich Gegner sage, dann meine ich Gegner und nicht Ja, alles gut, Irgendetwas. alles gut. Also, ja, nimm dir ruhig etwas mit und jetzt gang zum Ding. Zum Bus. Ja, jetzt gehst du hier links. Da der Hügel runter. So ein bisschen. Nicht ganz, ja, genau so. Du läufst da durch, wenn du einen Gegner siehst, dann drehst du dich um und rennst. Der Gegner ist rechts, also gehst du links. Ja, da ist jetzt dort durchgekommen. Da ist mein Bus. Ja, Da hocken die rein. Dann bau dich doch rüber. Oh. Ich kann mich nicht überbauen. Nimm die Seilbahn und rauf. Ja. Bevor er holt. Schieß ab! Er hält nicht! Schnell! Super! Aber er hat es geschafft. Super. Jetzt, der andere kommt gerade, er landet hier. Da ist er. Bring um. Gut, jetzt stellst du dir den Bus dran, so nah wie möglich. Ja, von dieser Seite, jetzt machst du das. Was Halt machen? gedrückt. Ah nein, hat Kann keine nicht. Batterie, okay. Hat keine Batterie. Jetzt heilst du dich und baust du dich ein. Du baust Wände. Okay? Oh, Wandbau, Achtung. Ich nehme da mal den Biggie da. Das ist. Oh, ja gut. Ja, nimm den Biggie. Versteck dich doch hinter dem Bus. Weißt du, wenn jetzt einer mit der Sniper kommt, bist du tot. Ja. Ja. Jetzt. Der ist jetzt gerade in der Bauen. Batterie. Und jetzt da Wand. Genau. Haha. Jetzt baust du. Neue Wand, jetzt baust du das Dach über dir. Ah, Dach, Dach. Und dann baust du so ein Dreieck über dir. Oder egal, egal. Ah, ja. Ist gut genug. Hast du jetzt also nicht so schlecht gewesen, oder? Ja. Ich habe schon 5 gekillt. Ja. Die Karte aufgenommen. Wie komme ich jetzt da wieder raus? Entweder baust du ab oder du editest dich halt raus. So, wir müssen noch Darth Vader umbringen. Ich kann jetzt das Baumenü wieder verlassen. Also. Ja, jetzt denke ich, ich baue mich nicht raus. Ich schlage mich einfach raus. Darth Vader ist down. Also bist du das am machen, der Dart? Der Dirty, hä? Gut. Und Lichtschwert gibt mir. Ja. So, jetzt haben wir einen dritten Typ im Team. Nehmen wir Darth Vader. Ace, gut. der ist etwa so gut, wenn nicht besser als du. Der ist auf jeden Fall besser als ich. Boba Fett, your training is complete. I will lead your squad to victory. Observe and learn, apprentice. Gut, also wir haben jetzt Bobby dabei, sehr schön. These bars you collect, apprentice, a localized currency. Imperial credits offer a far more universal solution to Oh resource Mist, ich allocation. bin da im Sturm. Fennec Shan, what did you find within the chest? Hat er jetzt auch gerade mit mir geredet? Ja, er hat dich gefragt, was du gefunden hast. Warum, dass ich da im Sturm bin oder so? Ey, was du in der Truhe gefunden hast. Aha, keine Boba Ahnung. Fett, a lightsaber in your hands. A weapon with a history stretching across millennia. Wield it with the Da wieder respect it rübergekumpelt da. Deserves, apprentice. Mit dem Jump. Ja, Jump Pad. Ja, trifft's ab. Da hinten haben wir einen Star Destroyer, aber der ist weit weg, also gut. Ich glaube, ich habe es getroffen. Haben wir Gegner? Nein. Nein, gut. Ich muss mich mal heilen, ja da nur noch wenig Leben. Okay, mach. Hier haben wir OP-Granaten, willst du die haben? Nein, will ich nicht. Granaten, weil dort, wo du dich herwirfst, spawnt ein Portal und dort kommen ganz viele Objekte. Die fliegen dann aus dem Orbit da drauf und also ziemlich schnell auch. Und das macht extrem viel Schaden und ist echt nicht OP. Ah, ich glaube, das nicht. Fennec Shand, tell me, what did your search of the chest reveal? Was hast du gefunden? Hast du das schon wieder gefragt? Ja. Was muss ich das dem sagen? Nee. Sonst hört er nicht auf mit Fragen, oder was? Der fragt ja auch jedes Mal, was der Kiste ist. Ah. I sense a disturbance in the Force. The storm is on the move. We must press on, apprentice. Boah, ich hab etwas gesaved. Der Sturm kommt, gell? Zone. Ich bin schon Besser unterwegs in Anti-Zone. Oh, ist das Präzisionsgewehr An gefunden. uncommon weapon? Fennec Shand. Ensure it serves you well. Useless weapons are a sign of weakness. Was habe ich hier gefunden? Ah ja, das Ding ist ja das Mandalorian-Gewehr. Boba Fett. Ja. What did you find in that chest, apprentice? Was it something worthy of your attention? Nein, ich will den anderen Weg Seil rutscheln. So. Ich tu da auch ein Seil rutscheln, gell? Ja, mach. Kommst du mit? Ich bin oben. Was, du bist oben? Ich bin oben. Oben was? Was ist das denn hier Ich da, bin hier wo da so leuchtet oben. wie? Was ist das denn dunkel, wo der so leuchtet dort? Nicht. Oh, bei mir ist ein Gegner. Bei dir ist ein Gegner. Nein. Kannst du ihn markieren? Er ist hier bei mir halt. Machst du sie? Ja, sicher. Alle. Du bist in der Zone. Und dort raus. Ja. Das stört mich gar nicht. Das ist nicht so schlimm, wenn ich in der Zone bin. Beide bekommt auch gar keinen Schaden in der Zone, das ist doch gäbig. Weißt du, ich bin schlau, ich nehme jetzt mal kurz hier das Medkit. Wie viel das Medkit ausserhalb der Zone her? So. Heisst, wenn ich fertig bin mit Looten, kann ich rausgehen und das Medkit. So, ich habe alles. Da noch ein bisschen. Und bin draussen aus der Zone. Jetzt haben wir das Medkit. Wieder voll. Wir müssen ziemlich weit. Ja, also dann komm. Ja, ich gehe schon los. Und ich sprinte. Ah, endlich können wir noch einen rekrutieren. Typ. Was kannst du rekrutieren? Ja, hier ist ein Bot. Man kann rekrutieren. Also mach das. Finde ich gut. Noch einer, der besser ist als du. Boba Fett collected more of this gilded refuse. Such local currencies are fleeting. Imperial credits offer a more universal solution, apprentice. Ah, das ist Bo-Katan. Was Ich ist kann mir Bo-Katan? einen Mandalorian Gun geben. Ich habe Mandalorian Peng. Neue Partner. Was ist das? I sense a disturbance in the Force. This storm closes in. Its chaotic energy disrupts my focus. We move north. Boba Fett, What did you find in that chest, apprentice? Was it something of use to us? Da kommt der Zug. Ja, dann würde ich jetzt in die Zone reinfahren, also wenn nicht. Also ich bin in der Zone. Ich warte ich Ja, ich da bin hier auch nur auf dich. Ich bin auch gleich da. Da ist noch ein Jetpack. Ja, da Ah, ist Spieler. ich Zwei Spieler. Oben. Da vorne. Ah, schießt schon drin mit dem Männerboy. Ja, habe ich drin geschossen, aber es hat nicht gebracht. Ja, einen Kopftreffer gemacht, das hat mich nicht interessiert. Das ist doch gut. Ich will es erkennen, aber Wo dort? im Boot wahrscheinlich, ja. Ja, auch eingebaut ist er dort, ja. Ja, aber ich sehe halt nicht rein. Ich auch nicht. Aber ja, ich habe ihn, glaube gut getroffen. Vielleicht sind sie ja abgehauen, kann sein. Wahrscheinlich, ja, aber es ist halt jetzt. Mann, ja. Also hast du da er ist irgendeine Sichtebene tot. oder was? Da kommen wir drüber, da liegt noch laut, ich glaube, das ist vielleicht erst noch umgebracht. Nein, ja, gegen noch 5 Kills, also ich habe keinen umgebracht. Hier haben wir Lichtschwerter. Ja, das ist mir eigentlich Schnuppe. Ich bin nicht Wir drin. haben hier eins für dich. Das war's. Nein, weiß nicht. Ich habe grüne Waffen und blaue Waffen und das Mandalorian-Gewehr. Ja. Nimm doch du noch das Lichtschwert so. Ich obwohl will es kein Lichtschwert. eher nichts für dich. Eben, das ist nichts für mich und darum will ich auch keins. Ich gehe jetzt in die Zone, damit ich nicht außerhalb der Zone sterbe. Ja. Hier ist Automat. Ich habe This irgendein. persistent storm encroaches. Ensure your blasters are charged, Fennec Shand. The resistance base to the northwest is our likely destination. Ja, da hast du Medipäckchen? Medipäckchen liegt doch hier eins. Nein, hast du? Ich habe jetzt eins mitgenommen, weißt du. Achso, nein, ich nehme Minis und Ding anderes. Ah, hinter mir Spieler. Da, zwei. Ich angle kurz. The force grows turbulent Das once sind keine more. Bots, die sind Another im storm Auto. phase approaches. We Beim must keep Auto. moving if we want to reach the resistance base. Kommen. Kommen wir zu dir. Hast du jetzt auch noch Medipäckchen, oder was hast du da noch? Ja, das Medipäckchen mal mit dem Ding markiert. Ah ja, gut. Nimm Nimm das mit. willst du mitnehmen. Ja, nimm das mit, das ist gut. Tipptopp, merci. Jetzt zwei Autos. Sieht aus, als wäre es ein Team. Die sind dort, wo wir vorher gerade waren. Ja, also komm, wir gehen in die Zone und dann. Ah, der einen getroffen. Wenn wir Hit geben. Wir gehen einfach mal in die Zone, dass wir sicher sind, oder? Wieso kommt der immer vorwärts? Ich drücke nur einmal schießen. Nicht zweimal. Der verzählst dich ein bisschen. Ich sollte doch eine Deckung haben, ich habe ein bisschen Angst. Wenn die kommen mit dem Auto, bin ich kaputt. Jetzt sind sie bei mir schon durchgefahren, die holen sie hinten ab. Dort. Ey, was macht der? Was macht der? Wer? Die Ja, Bot? Boba Fett, er. Nein, ich? Mein Charakter, der kommt die ganze Clip ab, der hat gar keinen Bock. Der probiert mich hier umzubringen. Ich stehe da der Klippe, schieße, warte, das muss ich lieber. Jetzt geht's. Aber wenn ihr der Klippe steht, dann kommt er direkt ab. Ha! Voll der. Ah, wir sollten in die Zone. Ja. Es Ich hab's sind gäng noch 11 Gegner. Ja, das ist nicht viel. Aber das ist viel entspannter für mich zum Spielen, da das Royal-Zeugs als das Reloaded. Wenn du einfach mal 10 Minuten ein bisschen kannst du mal joggen, ohne dass du stirbst. Gell? Bist du irgendwie angeschossen? Ja, von dir. Ah, Du bist mein Anschießer. So mal gecheckt. Gut. Ja, ich bin nicht getraut, etwas zu sagen. Jetzt hast du ja sagen, es wird auf mich geschossen, aber dann dachte ich, ich sage jetzt mal nichts. Mittlerweile hast du schon mal gelernt, Da, zuerst Auto schauen, rechts. wer es ist. Als Fahrendes oder einfach eins, was steht? Ein Fahrendes, weil ich so steht, This würde ich storm is relentless, nicht Fennec unbedingt Shand. erwähnen. The resistance base offers Sie sind temporary ausgestiegen. respite, but only victory will bring lasting peace. Hast du jetzt aufs Auto geschossen? Nein, auf den Spieler dort. Fennec Shand, you marked a location. What threat have you detected? Er hat sich dort eingebaut. Hey, ich geh mal ein bisschen näher, damit ich etwas sehe. Weiter ist hier direkt neben mir. 10 Leute. Er hat einen Sniper. Er zielt auf mich, glaub. Beide stehen doch nicht so offen. Er haut ab. Ja, ich sehe es. Müsste irgendwo am Busch sein. Wir sollten auch mal schauen für die Zone. He? Sieht nicht so aus, als wäre er in diesem Busch. Ich schaue mal, dass ich in die Zone komme. Ja, das ist doch etwas. Nicht, dass wir da plötzlich noch außerhalb der Zone hinterher sterben da. Ensure that rare weapon serves its purpose, Fennec Shand. Useless weapons are signs of weakness. Das ist ein Kommentator da, die Darth Vader. He? A TIE fighter, Die Darth Vader. in the hands of a skilled pilot, is a formidable weapon. Let us hope Boba Fett proves worthy. Warte, ich muss da wieder aussteigen, ich will da nicht fliegen. Das Ding. Wieso bist du nicht eingestiegen? Ja, ich bin mindestens eingestiegen. Nein, ich habe ihn aufgestellt. Aha. Ich habe Mandalorian-Gewehr ein episches. Vielleicht ist es Dort besser hinten. als das. Gegner. Ist dein Mandalorian-Gewehr episch? Ja, violett. Okay, gut. Machen wir mit. Nein, mach keinen Sinn. Nein, wir gehen jetzt mit. Komm, wir nehmen das Auto, gehen in die Zone. Das ist ein TIE Fighter, komm runter. Oder nimm den TIE Fighter in dem Auto. Ja, gut, machen wir. Weiter. Weiter. Schritte links von mir. Oh ja, der hat den TIE Fighter genommen. Der hat den TIE Fighter genommen. Ah, dann können wir die mit dem Auto erreichen. Ja, hol mich mit dem Auto. Gut. Weiter auch. Egal, kann ich mal fahren. Ja, Weiter, Chip. da kommt ja der mit, oder? Ja. Der kommt vor der Zone eigentlich schon. Wo fahrst du her? In die Zone. Ein TIE Fighter nachher. Wir sind in der Zone, wir müssen nicht einen TIE Fighter nachher. Ja, wir werden den wieder killen, oder? Der hat unseren TIE Fighter oder der TIE Fighter genommen. Vor allem will irgendwo so ein bisschen Deckung. Wir tun uns hier tarnen. Also du hast irgendetwas von Deckung gelabert, aber fahrst zu den Gegnern. Ja, aber ich bin ja da jetzt tarnt. Ja, mein Auto Am aber ein Gegner einen guten Hit gegeben? Boba Fett has been hit. Take cover immediately. Okay, danke, dass du so gut schnappst. Ja. Ah, shit, ich muss ich bin tot. Wieso gehst denn du auch alleine zu den Gegnern? Ich bin nicht bei den Gegnern, die Gegner sind zu mir gekommen. Fennec Shand's elimination is a Du bist mit setback. dem Auto zu den Gegnern Such gefahren. vulnerability is disappointing. Wieso? We must proceed, Boba Fett. Hey, der stirbt jetzt hinten noch. Strike Weiter them down. Jetzt bin ich hier alleine, wo beide meine Teammates. So. Wieso ist der Darth Vader jetzt so kaputt? Ja, der hat genau wie du Selbstmord gemacht, ist alleine zu den Gegnern gegangen. Der hat auch nicht dazu gelernt. Ei, ei, ei. Vielleicht ein Teammate, einer, der überlebt. Du hast Medkits, okay, gut. Ja, ich habe drei oder so. Zwei. Oh, lenkt das? Oh, leck, ist es knapp gewesen. Oh, wow, nicht schlecht. Nein. Also es ist 1 Ich gegen 1. 1 gegen 1. Ja, ich weiß. Oh, es hat keinen Boss mehr. Hä? Der ist ja hier. Da war ich vorher noch. Genau. Ah, ja. Nein! Mann! Also ist drei. Ja. Ist gut, wenn wir hören. Ja. Ich gehe jetzt etwas das Vieri machen. Ja, ist aber gut gewesen. Zweite ist eine gute Runde. Ja. Oder? Aber nicht ganz. Nicht ganz gewonnen, aber das zweite. Und dann Fennec Sheng mit dem Bobby zusammen und mit dem Darth Vader. Das ist ein cooles Duo. Trio. Das noch Win können werden. Ja, hätte können werden. Aber ich bin halt ein bisschen früh gestorben. Halt Nummer drei. Nicht wie der alleinige ist. Ja, ich bin ja nicht einzig gewesen. Es hat noch Gegner gehabt. Ja. Allein zu den Gegnern gegangen. Also gut. Übrigens, ganz kurz zum Battle Pass. Battle Dann gehst du Pass. auf den Battle Pass drauf. Und dann hast du dort unten steht eine Option, nämlich automatisch einfordern. Ausschalten. Das musst du aktivieren. Das ist Also ist aktiviert. ja automatisch einfordern, ausschalten, heisst bei mir die Option. Ja, dann mach das mal und du mal anlassen. Das muss nämlich bei dir laufen. Es läuft, Wenn das ja. läuft, Ich könnte es jetzt Ja. ausschalten. Wenn es läuft, wird dir immer alles beim Battle Pass ja angeschoben, dann musst du es nicht selber einsammeln. Ja, das ist doch gut. Ja. Also, der erwähnte mal den Stream. Super, dass niemand zugeschaut hat. Mal, Tschüss. ich hatte den Joel Wenger gehabt, der zugeschaut hat. Ich hatte den Alpenjodler gehabt. Super. Ja, immerhin. Eh. Okay, Also, gut, bis zum nächsten Mal. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tschüss zusammen. Tschüss.